Es auch nochmal schnell starten da. Dann müsste eigentlich alles laufen. So, hei, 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 hei. Ah, oh shit. Okay, so. Gut. So, oh shit. Sehr gut. Das passt. Okay. Das dürfte eigentlich auch passen. Sieht eigentlich sogar sehr gut aus. So. Et voilà. Yes, sir! Ein wunderschöner, meine Damen und Herren. Hallo, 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 hallo miteinander. So. Ei, ei, ich hoffe, es funktioniert alles. Ich hoffe, es läuft alles. Ein wunderschöner, Ladies and Gentlemen, Gentlemen und Ladies. So. Das sollte eigentlich alles passen. Das sollte eigentlich auch alles laufen. So. Ein wunderschöner. Hallo zusammen. Hello, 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 hello. Ein wunderschöner. Geht's euch gut? Sind ihr alle da? So, ich hoffe, es funktioniert alles. Ich hoffe, es läuft alles. Excuse schnell, ich muss da noch schnell ein paar Sachen da anpassen. Aber es sieht echt gut aus. Hey. Arion! Hallo, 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 hallo. Grüezi wohl, grüezi wohl. Ja, hallo miteinander. Ich bin gerade so weit, Chat. Excuse, dass ihr da schnell müsst, kurz warten da. Ich bin gerade so weit. Tut mir unglaublich leid. Geben wir schnell ein paar Sekunden da schnell. So. Geile Sicht, Arion. Luis ist da, Luis. S ist da, Dittis ist da, Dittis. King V ist da, King V. Hallo miteinander. Schön, dass ihr da sind. Willkommen. Alles gut? So. Ich muss jetzt mal schnell das da aufmachen da. So, zack, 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 zack. Jawohl, sehr gut. Und dann muss ich das da rasch schnell so anpassen. Ja. So, hallo, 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 hallo miteinander. Andrin ist da, Nilo ist da, Nilo, Joel ist da. Hallo zusammen, schön, dass ihr da sind, willkommen. So. Nikolas, danke dir für die 70 große geile Sieg. Mir geht's sehr gut, danke mal, wie geht's dir? Luca ist da. Jetzt passt nämlich alles. Ein wunderschöner. Hallo, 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 hallo miteinander. Geht's euch gut? Sind ihr happy, glücklich, zufrieden? Simon ist da, hallo Simon. Mir geht's sehr gut, danke Sim. Selber hoffentlich auch. Tronics ist da, hallo Tronics. Arion, danke mal für die zwei Handherzen. Nikolas, danke dir für die 70 große und fürs Teamherz. Danke fünfmal. Hallo Nio, hallo zusammen, schön, dass ihr da sind. Noan ist hallo Noan, salut miteinander. Habt ihr's gut, Chat? Sind ihr glücklich, zufrieden? Moment mal schnell, ich muss da schnell mein Mikrofon ein bisschen richten. So, jetzt. Heiland, sag nochmal her. Ja, das passt. Das passt auch. Okay. Perfekt. So, jetzt. Hallo Max, hallo Noan, wie geht's dir? Wie ist Nachmittag? Der ist, weißt du, wie geil gewesen, Luca? Der ist der Hammer gewesen. Jedes Stream ist der Hammer. Nein, mir geht's sehr gut. Danke, Sarina. Ich hoffe, dir geht's auch gut. Nio, ich hoffe auch. Ich hoffe, wir sind alle happy, alle glücklich, alle zufrieden. JDK ist da, Levin ist da, Levin. Hallo miteinander. Schön, dass ihr da sind. Willkommen. Wegen Silver Fox. Eigentlich müsstest du ihn sehen. Also eigentlich. Eigentlich, eigentlich. So, Jarion ist da, Gabriel ist da, hallo Gabriel, hallo miteinander. Wow, ich freue mich nachher so hart, etwas, nachher noch was zu trinken. Ich habe vorher etwas im Kühlschrank da. Schön kaltes Getränk, also schönes Wasser in den Kühlschrank hinein da. Danach, wenn ich Stream fertig ist, schönes kaltes Getränk trinken da. Bin back, welcome back. Schön, dass ihr da sind, willkommen. Holy shit. JDK, ich hoffe, dass das nicht wahr ist und dass du einfach irgendwie etwas hinschreibst, aber also ich fände es ein bisschen weird, wenn du darüber Witz würdest machen. Und falls ja, tut es mir extrem, extrem leid. Also das ist etwas, was niemand soll durchmachen. Ich hoffe, also ich weiß jetzt gar nicht, wie ich auf das soll reagieren, JDK, weil also ich habe schon, also damn. Morgen am 5 Uhr, 25 Kilometer Marsch. Morgen am 5 Uhr! Sehr gut. Warte mal, welche Woche haben wir jetzt? Welche Woche haben wir jetzt? Ja, voll Nio, ja. Davina ist hallo Davina, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Ja, das kommt aber schon gut, Igor. Aber dafür haben wir es am 5 Uhr am Morgen, Bro. Ich finde das sogar richtig geil, dass wir es am 5 Uhr am Morgen haben, den 25 Kilometer Marsch, muss ich sagen. Das finde ich nicht mal so, also finde ich nicht mal so schlecht. Hätte ich im Fall auch gerne gehabt, so früh am Morgen. Alessandro ist Alessandro, weißt du, klar, die Hitze wird dann schon irgendwann einmal euch packen und so, aber 5 Uhr am Morgen starten, angenehm, 6 sehr angenehm, 7, 8, 9 auch noch angenehm. 10 fängt so ein bisschen an und dann sind wir eigentlich auch schon in der Hälfte oder schon ein bisschen weiter, also müsste eigentlich schon recht weit unterwegs sein. Ich komme jedes Mal, geiles Siech King wie, so soll es auch sein. Sim, tun wir mal schauen, was wir heute alles machen. Mal gesagt, der Tag ist alle Tag, wie geht's dir? Alles gut? Wegen bist du hässlich gewesen. Bei dem Marsch, uns haben sie am 3 der Nacht mit dem C-Alarm. Was? Aber das ist Arsch doch, das finde ich aber auch nicht cool. Hey, Mile ist hallo Mile, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Abig, Abig, Mile, wie geht's dir? Max, bin seit 13 bis 21 Skills Park. Ah, du bist vom 1 bis am 9 im Skills Park gewesen. Ach du Scheiße, hey. Holy shit. Ja, dann wäre ich auch tot. Du nie mal schauen, wo ich angehe, Bro. Weißt du, ich bin nicht so der Shop-Mensch oder der Mensch dafür. Aber du mal schauen, was man alles kann machen noch. Mal grüßen, wir werden da sicher etwas finden da. Ich finde die Musik irgendwie gerade ein bisschen kacke. Excuse Chat, sorry. Muss irgendwie da ein bisschen schauen, da, was ich da. So. Jetzt passt es mir irgendwie ein bisschen besser. So. Perfekt, jetzt stimmt das nämlich auch. Tipptopp. Leono ist hallo Leono, hallo miteinander. Hast du gerne zwei von Paprika? Nein, ich bin wenn dann Natur, Brudi. Die Frage ist, mir geht's hervorragend. Mir geht's tipptopp, danke man. Ich habe noch kurze 10 Minuten Nap gemacht, bevor ich anfange zu streamen. Bist du eigentlich Sommerferien gewesen? Nein. Das Jahr mache ich keine Ferien, nein. Heute in der Berufsschule fast gecatcht worden, wo ich. Marius, Mann. Miran, ich bin immer noch kein Sergeant, Brudi, deswegen kann ich nicht auf das antworten. Das ist falsch, leider. Oh, Maxwell ist hallo Maxwell, Bro. Wie geht's dir? Alles gut? Ja, kurz für so 10 Minuten Nap gemacht. Ja, sonst geht's mir sehr gut. Danke, King V. Ja, danke vielmals, sehr lieb. Alles Mögliche, Luki, alles Mögliche. Überall, alles ist ein bisschen an. Zian ist hallo Zian, Matti ist hallo Matti, hallo miteinander. Hey Maxwell, danke mal fürs Team, das geile Siech, Mann. Danke, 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 danke. Grüezi Max, grüezi Miran, grüezi, grüezi, grüezi. Geile Siech, danke dir fürs Team. Jetzt merci mal. Lucho ist hallo Lucho, wie hast du es? Natur sind nicht so gut, doch ich finde, Natur-Chips sind sehr, sehr geil. Ja, das ist richtig, Doc, ja. Der Mann ist wahrscheinlich schon am Warten. Was fühlt sich an, Matti? Er liest sogar Flaschenpost. Ja, das auch, ja. Das auch, ja. Manko ist hallo Manko. Hey, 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 Patatschli, hä? Du ein bisschen, hä? Galma, Galma, Marius, danke dir fürs Teamherz. Banit, also Maxwell, danke vielmals für die Rose, merci vielmals. Seit wann hast du das oben rechts? Also das da meinst du, das haben wir schon im Fall immer gehabt, im Fall. Einfach in weiss, ich habe es einfach wegen der weißen Wand da hinten haben wir es halt müssen, habe ich gedacht, ich mache es ein bisschen dunkler, weißt du, damit man es gut sieht. Fabio, danke dir für den Follow, merci mal, sehr lieb, danke vielmals. Ein Messer. Nidi, hallo Nidi, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Morgen endlich Freitag, ja, ich hoffe, ihr genießt den Chat. Wenn ich zu. Dog. Ja, mal schauen, mal schauen. Ey, Jan, wir werden tatsächlich, also ich werde tatsächlich am Schmidti das Ganze beibringen. Yes, sir. Ja, voll. Ja, ich glaube auch irgendwie, ja, irgendwie so und irgendwie, wenn, ich glaube, es auch noch ein Like oder so da lässt, dann auch im Fall. Simon ist hallo Simon! LK ist da, Nikolas ist da, Nikolas, Sali miteinander. Haben wir's gut, Chat? Simon. Oi, geiler Siech, Simon. Danke dir fürs Team, merci vielmals. Danke, danke, danke. So. Also, warte mal, dann tun wir mal schnell schauen, ob der Monsieur schon rum ist oder nicht. So wie es aber aussieht, ist der Monsieur nicht rum. Ja gut, wir gehen da schon mal schnell so rein. Du hast heute dein Unemployed-Leben ein bisschen gechillt, hä? Habe ich gesehen. Ich muss dir noch retour schreiben, da vertelle ich dir. Ja, das gibt, glaube ich, auch noch etwas, ja. Ja, ich bin immer gespannt, wie sich der Schmidt da schlägt. He? Simon, danke dir fürs Team jetzt. Benjamin ist hallo Benjamin. Ich werde ihm professionelle Tipps geben, Jan. Professional Tipps. Okay? Wir bringen nämlich heute jemandem Velo auch noch bei, Chat, also am Sandro. Und Wer kann es eigentlich besser als mir, oder? Ja, deswegen glaube ich nicht. Ey, King V, also ich würde dir Suits empfehlen. SWAT, The Rookie kann ich dir empfehlen als Serie. House of the Dragon habe ich geil gefunden. Game of Thrones habe ich auch jetzt erst vor kurzem fertig geschaut. Matti! Mia ist Salomia, hallo miteinander. Ja, ich habe ihm schon gesagt, ich habe ihm schon eine Sprachnachricht geschickt, ja. Jeronix, was denkst du, wenn du meinen Bildschirm siehst? Was denkst du? Geile Sicht, Sim, danke vielmals. Heute das erste Mal Kochschule gehabt, so goated. Geil. Ja, Jeronix. Da haben wir noch einen langen Weg vor uns. Ich weiß, wer du bist, Dario. Ja, ich weiß, wer du bist. Ja, dann darf ich aber noch nichts sagen mir. Wenn du morgen Geburtstag hast und ich jetzt schon etwas sage, dann bringt es Unglück. Deswegen, ich sage erst dann etwas, wenn du Geburtstag hast. Delta ist hallo Delta, wie hast du es? Alles gut? Sally, alles gut? Schön, dass du da bist. Laurin ist auch wieder da, Laurin. Ja. Jetzt müssen wir nur schnell herausfinden, wo der Monsieur ist. Ich muss schnell güchseln, Chat, ich muss schnell schauen. Nico ist hallo Nico, wie hast du es? Alles gut? Du Marius, das ist etwas ganz Normales. Soll er nicht Cash-Out gehen da, der Klon? Hey? So, also der Schmidti hat es eigentlich schon parat. So, wie es aussieht. Aber irgendwie. Warte jetzt mal schnell. So. Jetzt müssen wir schnell schauen da. Warte schnell da auf den Schmidti. He? Aber ein Arzttermin am Geburt. Max, auch verstanden? Leni, danke dir für die Rose, merci mal. Sehr, sehr lieb. Danke, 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 danke. Delta, alles fit? Geht's dir gut? Danke vielmals, Delta. Sau lieb, hey. Merci vielmals. Und Laurin hoffentlich auch. Meinst du, Antonelli holt die Weltmeisterschaft? Ich glaube schon, ja. Also, so wie Mercedes momentan den Wagen hat, sind die Top-Favorit, ja. Also ich habe schon, ja. Mal schauen, King V. I'm out. Ey, mach's gut. Danke vielmals, Marius. Merci mal. Muss am Montag Lehre anfangen. Eine Stunde weg mit dem Zug. Das ist okay. Das ist wirklich okay. Ich finde, ich weiß es nicht. Wie kann ich dem sagen? Ich finde, alles über eine Stunde weg ist zu viel. Aber wenn du so eine knappe Stunde, 50, 55 Minuten hast, finde ich das eigentlich noch okay. Klar, länger wäre wirklich ein bisschen kacke, aber ich finde, so eine Stunde Arbeitsweg ist noch okay. Aber alles so, was so in Richtung anderthalb Stunden und so geht, finde ich zu viel. Ich persönlich jetzt. Ich weiß nicht, was sagen die dazu, Chat? Sind ihr so eher der Meinung, anderthalb Stunden ist auch noch machbar? Was ist so ein plausibler Arbeitsweg? So von der Zeit her. Valerie, hallo Valerie, yo, what's up? Wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Cool, Mia, sehr, sehr cool. Boah, 2 Stunden finde ich zu lang. Ich finde, 2 Stunden für einen Weg hin zum Schaffen finde ich zu lang. Das wären 4 Stunden pro Tag, wo du verlierst. Jeronix. Eine Stunde ist chillig. Ja, eine Stunde sage ich auch. Eine Stunde ist auch machbar, ja. Hallo Chef. Hey, der Schmidti ist hallo Schmidti. Hey, ich versuche seit 10 Minuten, meinen Client zu starten, und er startet irgendwie nicht. Ich weiß nicht, ob ich Vanguard-Issues habe oder irgendetwas. Willst du mir schnell Übertragung machen? Hey, Bro, ich hab jetzt gerade mit meinem Chat kurz geredet. Ja. Was denkst du? 15 Minuten wie ich, Mr. No Name. Was sagst du? Was ist so ein guter Arbeitsweg? Also was würdest du sagen, ist dann irgendwann mal too Bro, much 20 vom Minuten. Arbeitsweg? 20 Minuten. Was? 20 Aber Minuten was sagst geht. du zu einer Stunde? Bro, never würde ich es machen, nie im Leben. Geisteskrank. Mega Respekt an all die Leute, die das. Ja, so eine Stunde hin und eine Stunde zurück. Ja, eine Stunde Oder? hin und eine Stunde zurück, ja. Bro, never. Geisteskrank. Ich habe früher eine Stunde 45 gehabt. Für einen Was? Weg. Ja, für einen Never. Weg. Bro, dann schaffst du Ja, nicht ich weiss, 8 ja. Stunden am Tag, sondern du schaffst, was sind das? Fast 12 Stunden am Tag, Bro. Ah, So fuck. gesehen. Also ich rechne halt so. Ja, der Jan hat, ey, mach's gut irgendwie. Der Jan hat gerade geschrieben, Riot Client ist down. Genau jetzt. Ja. Also der ist. Ich habe mir eben gedacht, weil der Client und das Game, das die haben, dann nicht auftun. Also beim. Warte. Ich habe mit der ÖV eine Stunde Weg. Ah, bei mir, Bro, bei mir mal geht's auf, aber es ladet. Der ist am Arsch gerade aktuell. Komm auch nicht rein. Ja, es kommt gerade niemand rein, wir müssen kurz ein bisschen warten. Montag und Dienstag bin ich 2 Stunden mit dem ÖV unterwegs. 2 Stunden mit Crazy. Dem ÖV. Das Never find würde ich also mir das geben. Never. Ja. Warum genau jetzt, hä? Was genau jetzt, Betty? Die Leute haben sich Aha, weißt so, wie ja. gefreut auf Velo mit uns Ja, zwei. Bro, ich habe mich hure gefreut, aber warten wir ein bisschen, es kann wieder kommen, es kann wieder Bro, kommen. es kann noch sein, dass es kommt. Ein Weg, 2 Stunden. Ja, Oh mein Gott. Ich find das crazy. Für einen Weg 2 Stunden. Was sagen bei dir so die Leute? Was ist ihre Meinung so, Arbeitsweg? Lueg, ich sag ehrlich, ich bin ehrlich, ich finde, 30 Minuten ist perfekt. Und alles drunter ist noch besser. Ich finde aber, 5 Minuten finde ich zu nahe vom Geschäft. Ich 30 find Minuten dürfen wir. Und alles über so einer Stunde finde ich too much. Bro, wie meinst du, 5 Minuten ist das zu nahe? Du hast ja Ich nicht mal 5 Meter. Ja. 30 Minuten her und eine Stunde zurück. Warum hast du länger zurück? Ah, wegen dem Auto wahrscheinlich. Ja, wegen dem Gut Verkehr. checken, ja, wegen dem Je Verkehr. nachdem, in Ja. welche Richtung das gehst, oder? Ja, wahrscheinlich, ja. 30 ist perfekt, aber für die darum Job ist 2 Stunden machbar. Ah, für den Job. Ja, okay. Wenn Ja, Job, gut, man wenn muss auch noch valuen, was für ein Job das ist. Das Ja, wenn stimmt so, schon. wenn so ein goated Job ist, dann würde ich jetzt auch ein bisschen länger jetzt fahren. Also wenn es wirklich so ein Job ist, wo du kannst sagen, also ich bin ehrlich. Nein, aber Bro, ich bin ehrlich, wenn ich ein Jobangebot bekomme und dort heisst es irgendwie so mäßig so, hey Max, wir zahlen dir, keine Ahnung, 15, 20 im Monat, dann sage ich, easy. Wie lange und wo muss ich, weißt du, so mäßig so. Dann ist schön. Aber ja. Nein, ich verstehe noch einfach. Ja, so wenn der Job So goated ist, dann würde ich von 20 Minuten auf 25 So Minuten gehen, ja. Ja, Alter. Ja, so minemäßig, ja. Oh mein Gott. Velo down, Velo down, ja, es ist down, guys. Es ist down. Wir müssen momentan ein bisschen warten, Chat. Es ist ein bisschen Arsch grad. Das ist verdammt nervig. Hat es irgendwie eine Ankündigung oder so schon gegeben? Ich kann mal Was? schnell alle Störungen schauen, warte. Wenn ich mal einen anderen Standort gehen muss, finde ich auch Velo 2 bis 3 Stunden. Ja, je nachdem, ja. Ist ja nicht immer so, ja, fair, ja. Ja, also, aha, du meinst, wenn du einmal so musst zu einer anderen Dingens musst gehen. 15 Minuten und selbstständig wäre Peak. Das ist natürlich dann, ja, check ich. Alter, die Meldungen sind so krass in die Höhe Cousin, geschossen. grüß dich. Genau vor 10 Minuten haben die Störungen angefangen. Nein, Alter, aber genau jetzt. Nein, Bro, du kannst einfach Ja, das joinen ist im crazy. Discord. Join einfach, Sedi. Einfach joinen. Bro, nein, ja, hure lieb, Mann. Der Sedi fragt, kann man bei dir einfach in Discord rein joinen oder soll ich einfach fragen wegen Respekt und so? Und ich so, nein, Bro, aber, also, gib ihm, Sedi. Komm einfach rein. Dafür ist Let's ja go! Wer ist der Sedi? Hallo Sedi! Laurin, da brauche ich das Dingens dafür. Das ist der MTM RS6, aber dann ist der MTM RS6 aber schnell bei dir daheim, ja? Dann wäre nicht nur der daheim bei mir, dann wäre dann noch ein Porsche GT3 noch daheim. Sehr gern, Cousin, sehr gern. Knichi, So, okay. mir geht's gut, danke. Wann Ah, sind die das ist Servers? wirklich- Haben die irgendwie das Twitter, was das rauslassen oder so? Ja, ich habe keine Ahnung, aber es ist hure nervig gerade. Aber genau jetzt, weißt du? Ich schaue jetzt mal. Es ist geil, dass ich gerade einen Stream habe neben dir offen. You Dreamer, you! Darum schau, Riot Games Service Status. Ja, ein bisschen dribbeln. Spiel's aber nicht verfügbar. Ah, das ist Mal, schon das viel lange her. vorig an. Also musst halt einfach recht viel anzahlen, aber dann lange schon irgendwann mal. Plötzlich kauft der Bro nur noch im Globus Essen. Max, was wäre dein Traumlohn? Hey, ich habe meinen Traumjob und ich darf dadurch leben und das ist schon Traum genug. Aber dadurch, dass ich, wenn ich deine Frage darf beantworten, ich sage, alles über 10 wäre crazy. Ist schon crazy, ja. Ja. Weil alles über 10 finde ich. Nein, Das ist schon aber sehr du kommst schön. auch mal rein. Du kommst auch mal rein. Nein. Was wäre so bei euch so ein. Okay, Matti. Was wär so bei dir, Sandro? Was wäre so bei dir? Traumlohn, also das Fünfstellig ist schon immer ein Traum gewesen, dass ich gesagt habe, eines Tages möchte ich fünfstellig verdienen. Und dann alles drüber ist in Sternen geschrieben, ist natürlich das Ziel, wenn wir ehrlich sind, oder? Mach's gut, Moment. Und ich glaube auch, es liegt in dem möglichen Bereich. Aber wie genau, ich habe jetzt nicht so ein fixes Ziel von dem Betrag muss ich jetzt im Monat verdient haben. Immer mal wieder, Sedi. Aber für mich sind so die 10K, die wären schon ein spezieller Meilenstein. Matti. Ja, okay. Ja, ich sag, was sagt der Chat dazu? Chat, was wäre so Traum? Oh, Moment, Ladies and Gentlemen. Ich sehe da etwas. Es könnte wieder funktionieren, Ladies. Wir können go suchten. Chat, wir können zocken. Oder auch nicht, bei mir ladet es nicht. Ich habe Spielen gedruckt, warte. Vielleicht kommst du rein, vielleicht muss ich auch rasch ein bisschen warten. Hast du es komplett neu gestartet? Oder bist du einfach wieder drauf? Ich habe es mal schon neu gestartet. Ah, Also ich habe es geschlossen, ich habe es Also Alt abgewürgt F4 mit dem oder was? Taskmanager, ich habe schon alles gemacht. Aha, oh, warte, dann tue ich es auch schnell abwürgen Nein, mit dem Bro, geht Taskmanager. nicht. Ah. Oh nee! Aber Ja, mal Bro, schauen. also was soll das? Bro, ich habe by the way noch ein funny Game. Das habe ich dir, glaube ich, auch Oi. schon mal geschickt. Boah, das wäre Klingt geil, super. ne? Müssen wir noch nehmen, ja. Viel selber nicht verfügbar. Also, das ist sehr cool, ja. Kann ich sagen. Aus Erfahrung müssen wir noch nehmen. Warte, jetzt muss ich schnell Steam öffnen. Da. Hä? Oh, Bei dir ladet es ja, oh, hä? oh, Hä, warte oh, mal! Der oh, Schmitter kommt was rein, ist Chat. jetzt passiert? Hä? Was ist jetzt passiert? What the fuck? Moment, Chat, Moment, Moment, Moment. So viel zu verdienen, dass Geld kein Thema mehr wird, einfach genug, um gleichzeitig glücklich zu sein. Mega schön Wahrscheinlich. gesagt, ja. Mega Schön gesagt, ja. Aber 10.000 ist gut. Ja, aber 10K ist so. Nein, ist es ladet nicht, Bro, es ladet nicht. Es ist tote Hose. Ja, also ein Dream, den ich habe eines Tages, Chats, kann ich ja sagen, Habe ich das noch ist so ein nicht verraten. YouTube-Play-Button. So ein 100K. Oh. Eines Tages so einen möchte ich haben. Einfach, weil ich so, So ein Play-Button emotionale von Verbindung YouTube, ja. dazu habe. Ja, Verbindungsversuch, ist ein Fehler aufgetreten. Ja. Ja, bin ich gerade ins Starting Screen. Bin verlassen. Oh, Gott, Was hast du denn für ein funny Game, hast du gesagt? Oder was? Ja. Der Chat hat mir das vorgeschlagen. Also wer auch sonst, weil der Chat hat eh immer gute Ideen. Moment, let me Es show gibt you. viele funny Games, die kommen jetzt dann. Ja. Boah, netto, Matti, das wäre crazy. Ja, nicht Let me show you. Auf, Auf Steam musst du, auf Steam musst. Ah, auf Steam kann ich schon schauen. Wie heißt es denn? Es heißt Dear Passengers. Oh mein Gott, nein. Das mit dem Flugzeug, wo wir das Flugzeug steuern. Ja, ist Und das du musst aber noch passen. nicht aus? Nein, noch nicht. Aber Bro, Auf das freue ich mich auch. der Das habe ich Trailer auch. ist so geil. Bro, das sieht so funny aus, Alter, wirklich. Bro, du musst im Fall schauen, du musst so Sachen auch noch transportieren, du musst so Atombomben transportieren Ja, und und so wenn ein die Shit. rausgehen und so. Bro, wir müssen den Leuten gerade Sitz zutun, weil ich sehe nicht aus. Das sieht schon sehr geil aus, das Game. Janik, danke für die Rose, sehr lieb. Der Blick von denen, das sieht wirklich funny aus. Bro, vor allem, wie du so auf den Kopf tätschelt. Ja, das sieht sehr lustig aus. Deine ist alle deine, ganz gut. Da habe ich gerade auf die Wishlist gepackt. Ich muss mal meine Wishlist durchschauen. Wo sehe ich die? Warte jetzt da. Du siehst Wunschliste. oben rechts, oben rechts, oben rechts, oben rechts. Ah, da oben rechts, was haben sie? Multiplayer Platform Golf, Sands habe ich mal angeschaut gehabt. Darkside ist auch geil, so ein Battle Royale mit Enten. What the fuck? Es gibt eins mit Vögel, Bro. Ja, das ist geil, das ist wirklich noch geil. Das ist einfach nicht. Das Feather Meme muss ich mal noch gamen. Peak haben wir schon gezockt. Peak haben wir schon probiert, ja. Oh, Directive Chat, das haben wir mal noch wollen. Das ist wieder so ein Story-Horror-Game. Ja, ich danke dir für die sechs Rosen, merci mal. Bro, kann ich dir ein Story-Horror-Game empfehlen, wenn du so direkt fragst? Outlast spiele ich Nein, nicht nicht und Ding habe ich Outlast. schon Nein, durch. nein. Welches? Trust. Es heißt Alan Wake. Oh nein, Findest aber nein, nein, Findest du auf nein, Epic Games, Bro. Nein, Musst auf Epic Games. nein, Epic Games. Nein. Oh, mal, mal. Nein. Ey, schöne, danke sehr, Nein. letztes Mal. Nein, es gibt kein Alan 13. Wake. mit. Nein, Chat, ihr müsst gar nicht anfangen. Mal, Alan Wake ist ein fucking geiles Game. Nein. Also nein, Alan Wake nein. 2 muss es, bitte. Nein. Du findest es auf Epic Games immer noch, Brudi. Ah, okay. Fuck. Das, was Sorry. du anschaust, sieht ein bisschen Sorry. falsch aus. Das gibt's nicht, Chat. Gibt's hier nicht. Goated Spiel, Alan Hey, Wake Nevio, ist. was geht? Also Bro, also ich finde, Alan Wake hat einen geilen Aufbau. Muss ich ehrlich sagen. Also das Spiel an sich ist auch sehr sick. Musst du es mal reinziehen. Oh, Alan Wake 2 Ja, ich ist kenn's, crazy. ich kenn's Kennst du ein es? bisschen, aber ja. Ich finde es hure geil. Also das ist. Auch wenn ich mir in die Hose geschissen habe während dem Spielen, muss ich sagen, mal das. Ich habe, Chat, was haben wir gespielt gehabt? Das Story Game, wo auch musst du entscheiden und je nach Entscheidungen verrecken Cousin. ein paar oder nicht. Was haben wir gespielt, Mann? Ach, fuck, wo Keine sie auch in so einem Winter Retreat sind. Until Dawn, danke, Chat. Until haben Dawn, wir ja. gespielt. Ja, kenn ich. Kenn ich. Adil ist da, Adil, Servus hallo sind auch miteinander. Nevio. Gut, wenn jetzt halt fragst, wenn der Chat fragst nach Horror Games, dann kommen eh die schlimmsten aller schlimmsten. Ja, da Also, kommt ganz wenn ich dir einen schlimmes Tipp kann geben, los nie auf den Chat, was Horror Games angeht. Ach du Scheiße. Ja, weißt du, mein Chat tut mich nicht nur verarschen. Es tut mich viel verarschen, aber Nein, da. Manchmal mehr, Nein, manchmal da bin ich weniger. nein. Luano ist hallo Luano, wie geht's dir? Alles gut? Ich schaue keinen Horrorfilm mit euch. Nein. Nein. So, und darfst nicht zucken, jedes Mal, wenn du zuckst, Nein, musst du von vorne nein, anfangen. nein. Outlast Trials. Nein. Für dich machbar, Herr Batatschli, hä? Würde ich sagen. Joel ist hallo Joel, hallo miteinander. Sicher noch ein bisschen, Cousin. Ah, ja, was machen wir? Warte mal, was haben wir da noch? Ja, es kann doch jetzt nicht sein. Also, nein, also es kann jetzt Bro, nicht sein, dass es wenn jetzt wir so lang einfach ins geht. Ding. Also, die müssen das ja, die sind das Franchise, die müssen es da schnell wieder. Und probier dann nochmal. Ich probier nochmal, komm. Komm, probier nochmal. Nein, Herr Battagli. Probier nochmal, Chat. Ich probier nochmal. Ja, jetzt bin ich sehr gespannt, ob es funktioniert oder nicht. Ricky ist hallo Ricky, Colin ist hallo Colin. Okay, es ladet zumindest bei dir. Oh! Oh! Nein! Oh! Oh, doch, es geht! Aktuell möchte eine ungewöhnlich große Anzahl an Spielern spielen. Damit alles rund läuft, möchten wir dich bitten, einen Moment zu gedulden. Es geht wieder, Ladies Ja, and Gentlemen! ihr Vögel, ihr habt auch den Server. Ach, Was denn? Funktioniert's nicht? Ich muss warten, weil viele Leute wollen spielen. Aber du kommst rein, Bro! Wir können am Schmitter, Ladies and Gentlemen, wir können am Sandro Hey, das Valorant was geht. beibringen, Chat. Geil. Riot Games. Ja, also ich Spiel kann es ja schon. Ich kann es ja schon. So, ich muss auch Musik abmachen, dass Es ich ist so Steps geil gehört, Chat. Hey, ich kann das irgendwie nicht erklären, was ich da genau gegessen habe, Chat. Aber ich habe so etwas Geiles gegessen heute am Abend. Es ist Herdöpfel mit Tomaten, mit Quark, irgendetwas. Ah, Verbindungsfehler. Geht's immer noch nicht? Du musst Warte, den ich probier's kleinen nochmal. neu starten. Nein, du musst den kleinen neu starten, ist gestanden. Ja, wahrscheinlich. Oh, Ah, das war verdammt gut gewesen. Warte, kann ich euch ein Bild zeigen davon? Warte mal, vielleicht kann ich euch ein Bild zeigen davon, Chat. Kleinen Moment. Sieht man es gut? Ich weiß es gerade nicht, scheiße. Ja, Migi, es geht, es sollte jetzt dann gerade wieder gehen. Ist, glaube schon wieder besser. Ja, es sollte jetzt eigentlich gerade funktionieren, ja. Ja, sicher, Nutella, ja, sicher. Vanguard. Vanguard. Dort Hand. Sport, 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 Sport. Es war richtig geil, gewesen, Davina. Es war wirklich Hammer gewesen. So, also bei mir ladet es jetzt auch, okay. Ich muss warten, weil viele Leute sich einloggen. Ja. Oh! Oh! Ah! Fehlercode. Hast du auch einen Fehlercode, Ja, oder wie? ja. Startet den Kleid neu, ja, sicher. Aber weißt, genau dann, wenn wir es wollen suchten, oder? Genau dann, logischerweise, oder? Aber es funktioniert schon mal der Client, Bro, das ist schon mal eine gute Voraussetzung. Nein, bei dir auch nicht, das zoomt jetzt hin und dann mehr. Nein. Geil. Es zoomt jetzt hin und dann schmiert Sim, ab. natürlich darfst, natürlich, klar. Ach, geiler Scheiß. Ich bin noch 6 Tage gebannt in Velo. Okay, wie bist du gebannt worden in Warte, Valorant? und warum noch 6 Tage? Also es sind ja nicht nur 6 Tage in dem Fall. Wahrscheinlich irgendwie Chatbeleidigung oder irgendwie Oh mein Gott. irgendwie so etwas oder so wahrscheinlich. Inting. Inting. Bro, müssen wir jetzt auch drauf irgendwie gamblen oder so, dass das funktioniert, da Gott verdammt sicher. Bro, Bann in Velo ist im Fall noch einfach zu bekommen. Wirklich, Royal. Wirklich. Ich habe drei Accounts und zwei sind bannt. Okay, das ist crazy. Was? Okay, das ist verrückt. Wenn du einfach nicht willst loslassen. Boah, Chat, Train Simulator World, in dem sehe ich mich. Was? Bro, für 36 Stutz habe ich schon immer mal Sicher. wollen Zugsimulator spielen. Vor allem, es sieht nicht gut aus, Oh Bro. mein Gott, es sieht, die Grafik ist so gut. Schau da, das ist überhaupt nicht nur für den Trailer gemacht. Drei neue Routen, Bro. Gar nicht. 11 Unique Trains. Wow. In Amerika, Bro. Ganze Ja, United fix. States, Ja. Bro. Dort willst du auch fahren, Alles oder? da, schau, Morristown Line mit dem Arrow 3. Da sehe ich mich. Janik, danke dir für die 7 Rosen, Mann. Sehr, sehr lieb. Merci, Mann. Oh, in Deutschland, in Germany auch Bahnstrecke Leipzig nach Dresden, Bro. Was ist das, Das ist Velo? mies. Ja, das frage ich mich auch gerade, was das ist, Levi. Die sollen mich spielen lassen. Los! Lasst uns spielen! Go verteidigen nochmal. Jeronix, preislich Sandra, du nein, müsstest mir dir ein leid. Video anschauen, wie du den Vanguard 86 Issue musst beheben. Warum? Was muss man beheben? Anscheinend ist das ein Problem bei mir, Vanguard 86 Problem. Aber der Max hat ja auch das gleiche Problem. Nein, du hast nicht 86, du hast 68. 68. Ah, muss man jetzt schnell googlen, was das ist? Gott vertelle noch einmal. Hey, hure Siech. Muss man das jetzt wirklich? Ei, Ah, ja, je, Benti, du, sicher, ey, du. Wann Warte jetzt. 86? Ah, wenn, ja. Du hast immer noch nicht 86, du hast Fehlermeldung. 68. Er bedeutet, dass meist das Anti-Cheat-System Riot keine Verbindung zum Server herstellen kann. PC neu starten. Nein! Nein, Bro! Nein, ich starte sicher nicht meinen PC jetzt retour. Nein, 86. Ja, aber bei mir steht 68. Nein, ich starte jetzt sicher nicht, ich restart jetzt sicher nicht mein verdammtes Guckt F, Game. F, F, oh mein Gott, Chat, fickt euch. Nein, halt, stopp, nein, ihr Arschlöcher. Was läuft, Lyrik? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Nicht 69. Wow! Hast du das als Kinderüberraschung gesagt? Das ist crazy. Vanguard Fehler 69, der wäre auch. Wenn bei dir 68 steht, muss ich los, Bro. Also also ist dann etwas wegen, nein, oder? So. Okay, ich höre schon mal Sounds, Bro. Ich habe das Game gestartet, ich höre Sounds. Es fühlt sich an wie im Himmel. Sorry. Okay. What the fuck? Weißt du nicht, Ah, weiss nicht, ob man das von Velo kann behaupten, aber. Windows ist x86, das ist CPU. Oh nein. Tschüss. Also Wir 68. haben beide meinst gleichzeitig CPU-Probleme, wer es glaubt, wird selig. Du? Nein, ich habe 68, Bro. Ich schau mal schnell. Ich habe 68. Was heißt das jetzt, Herr Jan? Hallo? Jan, Hilfe? Also du hast ein 6 und ein 8. Ein 6 und ein 8. Ja, 68. Eben Mann, ja, ich lieb mal nicht. Ich habe ein 68, Kopf da, mein Fehler kommt. Mein Fehler ist 68, hä? Ja, eben du Ja, auch. meine ist auch 68, Mann. Ja, er ist Dogflash ist am Jeppen. Wer? Bro, Ja, mach ja, doch du nix. die Augen auf! 68! Wir lesen nicht im Englisch! Okay, nehme ich auf mich. Ah, jetzt plötzlich. Timeout Jasmina für eine Minute. Wohin, was willst du, Lirik? Wohin willst Timeout! Er schreibt mir, macht die Augen auf! Bro, Timeout! Timeout, weg! Gehst du selber rein? Schmidti? Alles gut, okay, sehr schön. Sehr Schmidti, tust dich bitte Ja. beruhigen, gell? Dein Chat kann auch nicht dafür, dass das Game nicht läuft, okay? schön. Nein, tust dich beruhigen. Wow, Jan! Jan, nein, hold on. Schmidti, was, hast du Epic Games? Ja, sicher habe ich Epic Games. Gut, dann zeig mal, was für Games du drauf hast jetzt. Komm jetzt. Bro, Rocket League. Nein, Das ist das einzige Rocket League, Bro. Was ist das Fortnite habe denn? ich nicht mal updated. Tu mal da neu, komm, drum mal Update da. Komm da dort drauf drücken, Warte, komm. das ist da noch. Warte. Lass eine Runde doch. Lass Nein, wir zusammen. gehen sicher nicht in ein Fortnite. Bro, ich weiß nicht, ob ich genug Speicherplatz habe für die Aktualisierung von Fortnite. Also du gehst sicher nicht auf, du musst aufs untere, Bro. Ja, auch das. Zeig mal, wie viel noch, wie viel hat das da? Komm, drück mal drauf. Ich kann Komm, drauf drücken, drück, es drück. aktualisiert. Es aktualisiert! Zeig mal, wie lang geht's? Ja, ich kann nicht! Dort unten links ist es Eis, Bro, dort unten links. Ah, da, ja, sorry, Ja. ich kenne mich in dem Client noch nicht so gut aus. Oh Jesus Maria, nein, das können wir vergessen, Chat. Der Nein, das Mann geht schnell, schau. Papp, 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 schau, schau, schau. Hast du Glasfaser? Schau mal, es ist jetzt von 38 Minuten auf 22 aber jetzt. Ja, chillen wir mal okay, schnell Chat, eine okay. Runde. Maybe wir haben wieder ein Game. 19, 18. Schau mal. Was meinst du mit Rang, Jalio? Also bei welchem Game jetzt? Der Das ist innerlich. Fortnite, Alter. Nein, Aber nein, da spielen wir gegen Bot-Lobbys hoffentlich. Die nehme ich auseinander. Ich So. hasse Updates. Ja, ich bin jetzt, also du, ich habe eigentlich alles automatisiert auf Updates, aber Ich habe nur 800 Mbps Download. Was, 800 MBS? Nur? Hast Ja. du Glasfaser in dem Fall? Ist das viel? Bro, 800 Megabyte pro Sekunde ist fast ein Giga, wo du abladest pro Sekunde. Ja, aber normalerweise, die Leute haben normalerweise so 1000 oder höher, nicht? Nein, Bro, nein, Bro. Nicht? Dann hast du Glasfaser. Ja, sicher, ja. Ja, eben, ja, dann logisch hast du 800 M. Mann, nein, wirklich, nein, Chat, ich kann nicht mehr mit Bro, ich bin immer der mit dem besten Ping in the Game. Das ist dir noch nie aufgefallen. Hey, Bro, Schau jetzt das Bro, ich lade Speedtest. Auch aber mit 930, gell? Speedtest. Upload 700, Ja, das sieht gut aus. 800. Wie viel Monitor hast Ah, du? nein, Download 820 ist Peak. Ist nicht 830, 840, 850, 850. 800, 850. Ist Download, Upload 920. Das muss schneller sein. Ja, Upload muss schneller sein, ja. Also nicht muss, aber ist tendenziell höher, ja. Ja, Chat. Das hier kann man reden, ja, aber ist das wirklich normal? Hä? Bro, es gibt Leute, die laden mit 70 Megabyte pro Sekunde ab. Ja, aber es sind Also einfach MB. Plebs. Wieso mit 70? Das Bro, Handy weil sie ladet kein, mit 70. weil sie kein. Hallo, es hat nicht jedes Privileg, an Glasfaser dürfen sein. Das hier, also nein, ist mit dir, hallo? Ja, wenn du im letzten Kacko raus wohnst irgendwo. Weißt du, oder? Augen auf bei der Berufswahl oder so. Augen auf bei der. Ich lade mit Ich möchte 90 mich MB, bei aber, Ihnen, ja. Sandro Schmitter, aufrichtig für diese vulgäre Sprachweise entschuldigen. Freundliche Grüße, Jael. Jael Soll ist ich gut, das ist kein übersetzen? Auf was Timeout soll mehr. ich es übersetzen? Auf Französisch? Ja, nein. Das wird leider nicht Türkisch stehen. Das kann ich dir leider nicht übersetzen auf Französisch. Was willst du übersetzen? Der Seehund hat mich geschoben. What the fuck? Was? Der Seehund? Milo, danke dir für den Follow. Kilian, danke vielmals für den Follow. Merci mal. Imagine kein Glasfaser. Okay. Es gibt Memes. Der Seehund, Le Chien de Wie geht's gut, Colin? Danke vielmals. Wie geht's dir? Ja. Ah, ein Der Fuck. Frocking ist alle Frocking. Wie geht's dir? Alles gut? Nein. Ich habe Glasfaser und nur 87 MB. Nein, dann machst du etwas falsch. Also, wenn du Glasfaser hast und nur mit 87 MB abladest, dann machst Hast du das Kabel nicht richtig eingesteckt? Dann, Bro, stell dir vor, du hast Glasfaser und hast kein Glasfaserkabel. Du hast seit einem Jahr und fragst dich, warum das Internet so scheiße ist, aber das Kabel nicht eingesteckt. Oh mein Gott. Hallo Kilian. Er ladet über Bluetooth ab. Nein, Bro, er gibt sich mit mobilen Daten, gibt er Hotspot. Ich schwöre. Bro. Average Support Case in der IT. Er hat schon mal versucht, den PC wieder an- und auszustellen. Milo, auf TikTok, Brudi, oder also auf TikTok ist mehr Broski, das ist nicht meine Main-Plattform, weißt du. Geil. Geil, Maxim ist hallo Scheiß. Maxim, wie geht's dir? Alles gut? Alle ist alle, hallo miteinander. Ah, so noch 3 Minuten heisst's. Ja, sehr gut. Tipptopp, dann starte ich das jetzt schon mal auf. Komm. Dann machen Oh wir jetzt etwas voll Randoms. Geil. Bist du gut drin, Bro? Bist du gut? Ich habe es schon lange nicht mehr gespielt, aber ich bin. Also, ich kann nicht so crazy, crazy bauen, also ein bisschen habe ich können. Okay, Chat, okay. Ich will jetzt Wenn mal wenn Schmitter seinen Skill sehen. Nein, aber das, ich habe Bro, in Shooter bin ich nein, insane nein, gewesen, nein, also in nein, Call nein, of nein, Duty. Sim, nein, bitte nicht, bitte, nein. Ich laufe halt mit altem Kabel und Leitung in der Wand in mein Zimmer. Also, hast du. Nein, warte, jetzt machst du auch Sim. Warte jetzt. Glasfaser und ein altes Kabel. Warte jetzt, nein, warte nein. jetzt, warte jetzt. Hast du ein Glasfaserkabel? Wenn du Glasfaser hast, musst du ein Glasfaserkabel haben. Und jetzt frage ich, hast du ein Glasfaserkabel? Weil du kannst mit einem Kabel so weit laufen, wie du willst, es ändert sich nichts an der Sekundenanzahl. Nikolas ist da, hallo Nikolas. Hey! Maurice ist da, hallo Bist du Maurice. hast ja extra das Kabel, dass es nicht übers Internet muss. Ja. Und du hast ja Dingensverbindungen. Das wäre Ja, crazy, wenn du man jetzt hast das Internet. Dann, also, warte jetzt mal schnell, Sim. Aber du hast. Es Nein, gibt doch das kann nicht verschiedene Kabel, oder? Klar. Nein, es kann nicht sein, dass du mit Ach so. 100 Megabyte runterladest, wenn du Glasfaser hast. Wenn du Glasfaser hast, musst du. Summary und Was jetzt? Wie bitte? Du bist gerade ein bisschen am Laggen. Schmidti? Bin ich wieder da? Ja. Ja? Habe ich jetzt mein Kabel rausgezogen? Nein. Bro, du musst Cat 5 haben. Gibt schon Leute, die nur. Es gibt verschiedene Glas. Ah, wegen Wandleitungen. Ah. Oh mein Bro, stell dir vor, du hast Glasfaser und dann. Oh Was mein wegen Wandleitungen? Ja, also Bro, du musst Cat 5 haben für Sub 100 MB. Gibt schon Leute, die noch Cat 5 Wandleitungen haben. Oh mein Gott. Ich check. Was sind das? Ja, aber haben eingebaut in die Wand vom Routing. Was ist das Wandleitung Cat Mod? Ja, das kann der Jan Dings. Dann wird höchste Eisenbahn, dass mal Cat 5a oder Cat 6 verleiht wird. Sim, frag mal deine Eltern, ob sie mal Cat 5a oder Cat 6 verdingseln. Verbauen lassen. Weil also ihr zahlt. Die ihr sagen zahlt sicher, ja, das brauchen wir unbedingt. Ja, du musst halt erklären, gell? Du musst halt sagen, Bro, das ist crazy. Schmidt the Tech, Bro. Wir zahlen für. Unser Haus ist 12 Was ist jährig. Das ist wieder? nicht so alt, Sim. Das ist nicht so alt, 12-jährig. Ein Haus, das 12-jährig ist nicht allzu alt. Hallo Mirko, wie geht's dir? Alles gut? Schön, Der Chat dass ist du am da bist. Ausrasten, dass ich jetzt in ein Fortnite reingehe. Chat, jetzt, come on, ja? Das habe ich auch nie Gerade gedacht. selber Also, dass ich fremdgeschämt, oh dass mein Gott. Hey, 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 Chat. Okay. Aber klassischer Modus, oder? Der OG. Nein, wir gehen Reload, OG Bro. Wir beste gehen Leben. Reload-Modus. Reload. Was ist Reload? Reload, was ist Reload? Du kannst zweimal verrecken und spawnst zweimal neu. Das ist ja peinlich. Hey, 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 hey. Benimmst dich, gell? Ja, nein. Haben wir ist uns ja, jetzt eigentlich da ich geaddet wollte oder ja, nicht? ich wollte ja. Ich spiele ja Battle Royale, nicht irgendwie Two Lives Royale oder so irgendwie. NXT ist Haben wir NXT. uns überhaupt geaddet? Das ist eine gute Frage. Ja. Habe ich dich als Friend? Nein, ich heiße sonst. Ah ja, ich weiß, ich habe dich, ich habe dich, ich habe dich. Hast du mich? Ja. Zeigen. TikTok ML Gamer. Ja, super, hervorragend. Dann hast du mich. Crazy Benutzername. 40 Sekunden noch. 40 Sekunden noch, super, super, super. Mir geht's sehr gut, danke, Curry. Wie heisst dein Gamertag? Damit ich dich dann Mein kann Gamertag? einladen. Ja, wir haben uns ja. Ja, wie heisst es denn, Schätzli? Klick Weiss mal, es klick nicht. mal oben links auf dein Profil. Danke vielmals. Schmitty Plays, Alter. Okay. Jesus Christ. Curry, mir geht's gut, danke mal. Wie Hey, ja, geht's logisch dir? heisst ich gleich wie im Rocket League, wie blöd. Meine Switch hat sich aufgehängt. Was? Da ist sie aber nicht so gut. Ja, und dann? Aha! Wait, schaust du meinen Stream auf der Switch? Nein, sicher nicht! Bro, du bist eine Nie fucking Legende, wenn du den Nie Stream im Leben. auf der Und Switch er schaust. kommentiert Und das so, er weißt du, mit dem Joystick oder so. Du bist eine fucking Legende, wenn du den Stream auf der Switch schaust. Yes, sir, Jenna, yes, sir. Freust du dich nicht drauf, Jenna? User ist hallo User, hallo Cesar. Oh mein Gott, haben die eine Collab mit Simpsons? Ja. Oh Also mein schon lange Gott, gehabt. Alter. Oh nein, ja. Royal ist auch hallo Royal, wie geht's dir? So, dann müssen wir jetzt den Schmidt einladen. Warte, wie Alter, heisst warum das? hat Schmidt John Wick, oder so, hä? warum ist Fortnite x Simpsons x John Wick, Alter? What the fuck? Bro, du könntest gegen Bracky Hill kämpfen, gegen einen verdammten Huren Dingens, Bro, das ist crazy. Irgendein Son Goku kämpft gegen einen anderen, Bro, das ist verrückt. So, jetzt müssen wir nur noch schnell schauen, ob wir den Schmitter finden Es ist oder gerade nicht. ultra am Laggen bei mir, ins Game hineingehen. Ja, du musst Shader und so wahrscheinlich noch alles. Ah, da, schau da, Schmitti. Alles rausnehmen. Tschüss. In Gruppe einladen da. Komm, Schmitti, komm. Schätzli. Warte noch schnell mit Starten, bitte. Naja, ich warte. Alter, es laggt gerade alles komplett, weil es wieder muss. Ja, was soll ich machen, wenn jemand mein Video klaut? Was heißt klauen? Viral. Was heißt klauen? Theo ist hallo Theo. Was heißt klauen? Wenn er dich kopiert hat, aber eigene Sachen drin hat, gar nicht. Das ist willkommen in der Social Media Welt. Wenn er dein Video genommen hat, abgeladen hat und anders hochgeladen hat, dann kannst du das striken lassen. Ich freue mich, wenn ich das auch können spielen, Freunde. Das ist voll geil. Wieso habe ich jetzt so gestottert? Oh, Porsche GT3 RS! Ausrüsten. Habe gerade ausgerüstet. Gut, super. Hast du da Skins? Der Jan fragt vielleicht nachher, weißt du, dann kann ich sagen, hey, du hast Skins, oder? Geh mal auf den Charakter Wieso kannst da. du sagen, ich habe Skins? Komm, geh mal auf den Spinnengelände, musst Ich oben komme auf den draufklicken, ah, da, genau, ja. Charakter. Ich Jetzt habe klickst ja du so dort von drauf, den ja. Battle Passes früher. Hey, wow, schau mal. Mr. OG Aber oder nicht so, viel. hä? Fast Ja. nicht. Ja, OG ist das. Bro, weißt du was? gewesen, Du nimmst Bruder. Bananen, Bro, und ich nehme jetzt auch irgendeine andere Nein, aber Scheiße. Bananen, wieso muss ich Bananen nehmen? Nein, warte, jetzt muss ich auch mal schnell schauen da. Nein, nur Veloskins wieso? kaufen. Wieso denn sie jedes Mal das hure der Charakter, wieso denn sie jedes Mal das ändern, wie das aussieht und alles? Lass doch einfach, wie es ist. Ich will Jetzt kein einfach Backpack. Ja, ich kann auch noch ein paar Spitzhacke, ja, Sachen da. Crowbar. Kiron ist hallo Kiron, hallo miteinander. Schön, dass du da sind. Ich bin jetzt auf dem Handy am Schauen, okay. Hängegleiter, nein, ich will einfach den normal, please. Gebt mir nicht Habe ich so einen huere weirden Skin, Bro? Habe ich so einen weirden? Wo sich jeder fragt, what the Da komm ich fuck nicht ist den er? Helikopter. Warum habe ich den gekauft? Oh, shit. Oh, warte, Mann. willst du mich noch einladen wegen Stream? Ah, ja, kann ich machen, ja. Oder soll ich schnell? Nein, ich mach schon schnell, warte das. Aber die Banane ist ja dreimal grösser, die sieht man ja von irgendwie Timbuktu Bro, du aus schon. kämpfst jetzt mit der Banane. Ja, Magst ich du nehme deinen jetzt alles eigenen auseinander Skin? mit der Nein. Banane. Bro, ich hätte eine weiße Banane. Bro, Max, wann hast du endlich deinen? Oh mein Gott. Wir sind Bananen-Duo. Wer Aber du hast ist so geile er, Streusel Bro? drauf, Alter. Du bist Bananenglasse. Ich habe so fucking weird Skin. Bro, ich habe Eminem oder so noch. What the fuck? Moin, Alter. Super F1. Warte, jetzt, ich mach das kurz. Warte, was. Du, Banane und der Max müsst ihr einen Aff nehmen. Alter, die Banane ist Gilt nackt, das ja, als mit Aff, Bro? Oberkörper. Gilt das als Aff? Bro, Ich Bro, habe dich nimm die angefragt. andere Banane. Ich habe dich Komm, nimm angefragt. die andere Banane. Soll ich die andere Banane nehmen? Ja, nimm sie. Aber ich hätte auch noch ein Geschenk, Bro, das kannst du auspacken. Schau. Das habe ich, die habe ich auch, die habe ich auch. Bro, also ich kann auch einen Tannenbaum nehmen, weißt du? So. Warte, ich kann einen Vogel nehmen, Bro. Militär und so. Weißt du, was ich meine? Der ist aber geil. Der ist actually geil. Warte, jetzt. Bro, willst du auch den Peter Griffin oder so haben? Vielleicht auf gut gebaut, weißt du, was ich meine? Wie meinst du? Warte, ich kann auch noch schauen, was ich so schnell. Ich Hallo muss noch mal Merlin, auf, hallo. auf meinen Charakter Spind. Da Spind. Und ich könnte. Bro, ich kann so ein Disco-Lama. Ich habe den fucking Ich habe so Terminator. einen Tannenbaum. Bro, ich kann. Schau dir den mal Bro, ich an. bin dein Chief Operator Banane, Bro, look. Ich bin der Gladiator. Operator Banane, oder was? Oh, ich habe auf Geist gedrückt. Wie komme ich da wieder zurück? Ich muss einen Geist auswählen. Ich kann einen Geist müssen auswählen. Ich habe einen Feuergeist genommen. Okay. Was für ein Oh, weirdes geil. Also Kind, komm, ja. jetzt gehen wir rein. Oh, ich muss bereit machen, sorry. Soll ich mit dieser Banane spielen und du spielst? Ja, komm, spiel einfach irgendeine Banane, Alter. Pack die Banane aus. Okay, gehen wir. Was für weirde Skins es gibt, ja. Zwei Chat fucking weird. Bananen. Wegen Leano, Brudi, wegen. Ich habe nachher geschaut und nachgefragt, wir haben Cat 5 und das läuft halt durch die Wand in mein Zimmer mit max 100 Meg. Ja. Und zum Aufstocken haben wir nicht gedacht, aber am liebsten schon. Der Router ist zu weit weg. Tönt das mal aufstocken oder schaut mal irgendwie an mit irgendjemandem, weil das, also, ihr zahlt halt für Glasfaser deutlich mehr SIM. Oder respektive ihr Aber zahlt wenn etwas es dafür. nicht nutzt, ist Und es wenn es nicht nutzt, scheiße. ist es halt scheiße, oder? Und ihr werdet merken, also Glasfaser muss ich sagen, ich bin hure dankbar, dass ich Glasfaser habe. Ich schwöre, ja. Ja, also ich Macht würde schon was aus. Cat A5 SIM oder Cat 6. So wie es mir vorhin Früchte geschrieben wurde. versus Hirnräuber. Ja, Bro, die Leute verdienen im Fall Hunderte von Tausenden von Franken mit diesen Maps, gell? Es gibt Leute, die verdienen pro Monat eine halbe Mio, gell? Mit Maps in Fortnite. Musst du das mal vorstellen. Machen wir mal Maps. Aber verdienen die, weil sie gespielt werden, oder weswegen? Ja, weil sie gespielt werden, genau. Kommen die Payouts über? Ja, voll, ja. Oh mein So. Gott, die Map ist ja so Simpson-mäßig. Warte, Schmidti, warte jetzt. Komm jetzt. Schau, hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter dir. Warte jetzt, da, schau da. Warte, muss mal schauen. Ja, ich kenne die Mods noch, ich kenne die Mods noch, warte. Ich bin in Velo drin, ja, dann können wir nachher noch in Velo reingehen. Chat. Kev, danke dir fürs Team, jetzt Audi klar. Also, was ist das für eine Vierfach-Pistole? Nein, Bro, die ist kacke, die ist kacke. Überleg dir. Ah, übrigens, Bro, es gibt mega viele Waffen. Schau mal schnell die Waffe an, da. Nimm sie schnell. Es gibt so blau umrandet. Nein, nimm sie auf, nimm sie auf. Es gibt so blau E, umrandete, Alter. die kannst du aufleveln. Ja. Die tut sich, wenn du Kills machst, wird sie blau, dann violett und dann goldig. Was ist das? Voll. Nein, das sieht ja verschissen aus. Wo gehen wir hin? Wo Burns gehst du hin? Manor. Wo gehen wir? Burns Manor. Okay. Burns Manor. Hat die die extra Springfield Map gemacht? Ja, hörst du die Musik auch? Ja, ist insane. Chat, ihr habt Sound, oder? Alexandro ist da, Mattia ist da, Mattia, hallo zusammen. Wir müssen nichts für unser WLAN zahlen. Ah ja, das ist schon geil. Aber dann, ja, aber gleich, ihr habt halt Glasfaser und nicht nutzen ist halt wie so. Bro, mich lacht irgendein Nope. fucking. Ja, sagt das doch früher, Alter, dass ihr keinen Sound habt, Mann. Kev ist alle Kev, wie geht's dir? Alles gut? So, Schmidt, ich lande da, okay? Wir gewinnen die Runde jetzt, okay? Für den Chat. Konzentration jetzt, okay? Als ob wir jetzt um 100.000 Franken würden spielen, okay? Ich bin locked in. Ich auch. Zwei fucking Bananen, Alter. Also Schrotflinte gefunden, glaube ich. Shit. Bist du gut in Fortnite? Das könnt ihr entscheiden, Chat, ob ich das bin oder nicht. Ist das Prinzip mit Minis vor Biggies und so, das ist alles noch? Ja. Mini vor Biggie und es gibt einen Chug Jug gibt's auch, Bro. Warte, die beste Waffe, Bro, die du kannst haben, ist die da, die ich dir jetzt gerade zeige. Das ist die, Sind Bro, die Laser. Turbogranaten etwas? Wo ist er? Ah, Rotpunktmaschinenpistole habe ich eine, geil, die brauche ich. Schau jetzt. Schau jetzt, warte mal, was hast du jetzt so? Nein, die ist kacke. Warte mal schon. Die Waffe ist kacke. Die, die du da siehst, bei mir in der Hand, Bro. Die da. Das ist die beste. Die Ah, warte, Laser. die da, warte, die da. Ja, die Laser. Leute, komm, komm, da vorne hat es gerade Gegner. Schau da, raus. Ja, ich muss schauen, dass Chat Sound hat. Sepp. Okay, einer ist schon tot. An, auch schon wieder einer dead. Nice. Nochmal einer. Also da hat es ein bisschen laut, falls du laut brauchst. Da draussen. Dankeschön. Nehmen wir das mal mit da. Royal. Auch die Koch geht's so gut. Silvio ist hallo Silvio. Seit 13 Jahren stream ich, Brudi. Jetzt haben wir. Ah, okay, sie. Da hinten hat es ganz viel. Schau, da hinten hast du noch ein paar Waffen. Nice. Wenn du etwas brauchst. Aber es sollten wahrscheinlich Bots, wo wir gegen spielen, weil du seit langem nicht mehr gespielt hast. Ist das South Park? Let's go. Ja, das gibt der Green und Oh, Blue Life. ah, okay, Das das gibt der Green und Blue wär's. Life, ja. Ja, genau. Boah, das fuckt mich ab, dass die Map so aussieht im Fall. Ich bin gar nicht drauf klar. Fuck me up. Fuck mich hure ab, Alter. Ich wollte auch eine normale Fortnite-Map. Ich muss mich hure konzentrieren, dass ich etwas sehe. Ramon mit dem Zimmer, danke Ramon. Alles sieht so comic-mäßig aus. Das ist ganz schlimm. Gönnst dich schon dran, Bro, glaub mir. Da hat's eine blaue Pump, wenn du willst. Ja, die nehme ich. Jetzt ist gut, danke. Da Chat. vorne hat's noch eine gute Kiste. Ich kann ein bisschen Das abbrützen. Design muss Rage-Bait sein. Ja, wirklich. Okay. Ah, hast du die blaue Pump jetzt nicht mitgenommen? Oder? Ah, hast du sie mitgenommen? Ah, ja, ich habe es mitgenommen. Willst du die, ich spiele die nicht so gerne, aber da hat's eine violette sonst. Ja, ist gut, nehme ich die. Ja, richtig, ganz gut. Luna, Alter, mit E, hallo E. Rucksack voll. Ah, ich muss mit dem, okay, ja. Oh, ich hab beschossen. Davor, wirst du beschossen? Nein. Da hinten hat's Gegner, Bro. Bei mir hat's sonst Gegner, da oben. Haben die sich gerade gegenseitig gekillt? Oh nein. Okay. Schmidt, ich kann nochmal. Oh, überlebst du das? Packst du und danke dir für den Follow, Mann. Merci mal sehr lieb. Danke vielmals. Let's go, Schmidti! Alter, da gibt's ja komplett neue Mechanics und alles. Ja, also da einfach in Reload können sie sich wegdrehen, ja. Ey, Annabelle, mir geht's tipptopp. Danke vielmals. Selber alles gut. Kann man den killen für Slurp? Bitch. Ah, du brauchst Leben, Bro. Schau da. Ich kann Da ist Shots ein dahin. Biggie. Da ist ein Biggie. Nimm zuerst mal den Biggie da. Dankeschön. Super, Schmidti. Sie wollen jetzt so eine Kette sagen, keine Ahnung, mit der kannst du irgendwie rumfahren, keine Ahnung. Ganz schlimm. Wo dort- Alter, habt ihr ähnliche Stimmen? Wir haben doch keine ähnliche Stimmen. Schau mal, wie ich töne. Krion, TikTok. Oh, da vorne sind Shots. Ja, dort vorne hast du einen Gegner, ja. Ja. Einer tot. Nochmal einer tot. Da im Wasser. Ja, der schaffst du, oder? Harry. Nice. Lebt er noch? Ja, der ist dort, sein Teammate ist. Es hat gerade noch, Jetzt es hat grad noch einen hinten da. Und von rechts Oh, schießt auch der einer. Schiff springt noch, ja. Noch jetzt. Oh, einer kommt vom Wasser zu uns. Der ist tot. Wo vom Wasser? Ah, der hat. Der ist tot, ja, der ist da gerade vor mir. Einer habe ich. Die sind tot. Nice! Oh, Da geil, hinter uns, hinter Alessio. Bro, hure herzig, Mann. Geil, gehen wir zusammen schauen. Mm. Hits. Hat kein Schild. Nice, schön, Schmidti, schön. Hinten dran ist noch einer. Einer weg. Zwei weg. Sind alle tot. Müsstest guten Loot haben dort. Ja, sieht so aus, Boss. Die sehen mit dieser Waffe, ja. Also es sind halt einfach Bots wahrscheinlich, wo wir jetzt gerade die erste Runde für den Schmidt halt spielen. Ist normal, Das ist ist easy normal. Peasy. Komm, zeig mal deine Bauskills, Schmidt. Komm, bau mal da, komm. Hör mir auf, ich baue da Komm. Gar nicht. Komm jetzt, komm! Was sind Turbogranaten etwas? Nein, nimm sie noch mal in die Hand. Sind das Komm so zu mir, komm zu mir. Komm zu mir. Fußgranaten? Nein, ja, genau. Und jetzt tu sie am Boden rühren. Ah, okay. Ja, genau. Ja, checken. Kann ich das so, was die sind. Genau. Und es Sind gibt auch den komisches- Grappler, oh. genau. Den gibt's Ja, auch. aber nimm den, nimm den. Ja, weißt du, ich gehe, dann gehe ich lieber noch schnell Dingo holen da. Hey, Sinan ist hallo Sinan. Was ist das da? Bitte, danke vielmals. Geil, sehe ich mal für Kann Chili. ich so eine Appreciate it, Cola? man. Ja, zeig mal. Komm. Zeig mal, zeig mal. Peak Gameplay. Bau, ich kann kaum bauen, Alter. Ich Wolf, tue einfach immer, einfach sobald so, jemand kommt, tue ich ja, Wände so. Machen und dann baue ich mir Stege hin und dann fährt sie ihn ab. Aber ich mache keine Baubattles, das kann ich gar nicht. Zeig kann mal, komm. schneller Nein, komm, noch ein bisschen arbeiten mehr. Komm, komm, komm. Bau jetzt sauber, komm, gib ihm. Komm. Nein, ich will Gegner Komm. kommen, dann siehst du mich bauen. Zeig mal, komm, Gut. komm, komm, komm. Okay, Zeig mal. okay! 3, 2, 1, bau Hotel! Oh. Nein, fuck you! Fuck you, Max! Ich habe 1 HP. Ja, nimm das da, Bro. Nimm das. Ich habe eine Cola, ich habe eine Cola. Nimm das. Hallo? Wieso geht's nicht? Also, Schmidt, kann ich dir einen Tipp geben? Wenn du baust, bau nicht einfach nur so auf, wie du es gemacht hast. Ja, ich weiß schon, Schau, ich dass hab's extra du- gemacht, Bro. Oder sonst halt 90s irgendwie da auf Dings oder so. Also, nicht gerade 90, aber irgendwie so, einfach so, dass du ein bisschen Ist okay, ich bin Schutz kein hast, Bauer, ist ich bin Shooter. Du bist, okay, du bist ein Shooter. Das finde ich gut. Das finde ich Kein Bauer, ich bin ein Shooter. gut. Cringe ist die Line, die ich je gedroppt habe in meinem Leben. Ich bin kein Bauer, ich bin ein Shooter. Nein, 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 Bullen, so gut bin ich auch nicht. Wie kann ich Metz? Bürer, danke dir für den Follow. Geiles Sicht, man. Merci, man. Appreciate it. Wie kann ich Metz? Ah, mit willst du V, schon, hä? Ja, warte, wie kann ich Material swappen? Du hast Ah, etwas in Rechtsklick, Bau in die tschüss. Hand nehmen und ja, genau. Kannst du dann wieder lesen. Oh, dort vorne, da. Ich bin noch am Heilen, holst du dir, Tiger? Soll ich sie mir holen? Also gut. Zeig dem kurz. Oh, er zieht durch. Er geht einfach zum Loot Drop, Bro. Geiles Sieg, Mann. An ihn. Rechts weiß ich, also steht da oben geholt. Er hat gequittet. Ja gut, machen wir es so. Komm, Schmidt, ich komme. Pike, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Oh, warte mal. Alter, die fuhren fucking Blätter, die die ganze Zeit hin und her fliegen, fucken mich ja maximal ab. Wo sind sie? Hast du sie gekillt? Ich hab keinen gesehen. Da unten ist eben noch einer gekraxelt, so halb tot irgendwie. Aber ich weiß auch nicht, was mit dem war. Hey, danke, Bulle. Merci mal, mach's gut. Danke vielmals. Haben wir mal so einen Loot Drop? Ah, willst du einen Loot Drop? Ah, gut. Ja. Nesir ist hallo Nesir, wie geht's dir? Alles gut? So. Ah, warte, da hinten, Schatz. Ja, dort hinten. Da oben rechts auch. Alter, wie schnell man keine Stamina hat, ist fucking insane. Du sliden, Bro, du sliden. Dann kommst du recht schnell weit. Während dem Sliden kann sich die Stamina eben redingseln. Die sind irgendwo da vorne, Brudi. Bürer, danke dir nochmal für den Follow, Mann. Sehr, sehr lieb. Danke, danke, danke. Ha. Ah, gerade Ja, vorne, gerade Schmitti, vor was uns. machen wir? Ja, gerade vor uns, gerade vor uns. Hinter dem Wagen, im Wagen. Ja, gehen wir dann das Psycho abstarten da, hä? Oh, schöne Hits. Oh. Wo ist er? Ah, bei dir oben, nein, da unten, warte. Nein, ist tot. Nice. Nice. Sehr schön, Schmitti, wo ist dein Teammate? Ah, hinter uns. Hat er dich gekittet, oder was? Ja. Oh, oben, oben, verpiss dich. Ah, da hinten. Ja, der soll wegsäckeln, der Post. Oh, wobei. Er holt sich Wir sind im Loot Drop. Nachher weg der Zone. Naja. Bürger, ey, einmal lange, Brudi. Vorig. Danke vielmals, gleich. Danke, Krion. Merci mal. Hallo Max, hallo Boys. Wie geht's dir? Er landet genau dort, hast du ihn gesehen? Ja. Der andere zieht durch. Ja, da können wir eigentlich drauf pushen, Bro, bin ich ehrlich. Mein Teammate wird nicht viel haben. Okay. Der ist tot. Hast du gesehen, wie der geflogen ist, Bro? Hast du nicht? Ich habe noch Kit in der Luft. Mehrere Backflips, Alter, what the fuck? Wo ist der? Ja. Dann ist wieder da unten. Danke, Greeny, du bist ein Schatz, merci mal. Hast du ihn bei dir? Ah, wobei, außer die Wand hat so lange, bis sie fertig gebaut. Nein, die ist Metallwand, die geht verdammt lang. Der andere Ah. ist irgendwo da rein und ist abgehauen wahrscheinlich. Ey Bro, yes, ey, wie kann ich dir helfen? Lady, hallo Lady, hallo miteinander. Schön, dass ihr da sind, willkommen. Oh, vor mir, vor mir, vor mir, da. Er ist direkt wieder tot, das ist der gleich. Bro, ich kill nur den. Der Arme. Nimm das Jump Pad und schau mal, wo der Das heisst, irgendwo der andere muss irgendwo da sein. Ja. Er haut da hinten durch ab. Sauhunde. Und hinten wird auch gefightet, by the way. Nein, ich habe nie welche wählen, Brudi. Da oben sind welche, Schmidt. Die haben. Oh shit, oh, okay. Wo genau? Ich markiere es dir da. Der hat ein bisschen Aggressionsproblem, der schießt ein bisschen. Ah, Hey, ja, sehr warte. gut, danke Pike Man, merci mal. Kannst du dort hin? Ja, ich Oh, bin hinter Scheiße, denen. ich komme, ich komme, ich komme. Oh mein Gott, Bro. Uiuiui, die sind gut im Fall, Vorsicht. Oh, ich habe Probleme wegen Zone. Die Zone hat mich gekillt. Nein! Schade! Gott, vertell, Der eine wie hat haben mich wir eben jetzt nicht gesehen. Der eine hat mich nicht gesehen, der andere schon. Oh. Der hat mich gefickt. Und ich habe mich eingebaut außerhalb von der Zone. Ja, komm, gibt's noch eins, dann gehen Hello, wir ins Killer. Velo, komm. Haben wir ins Velo über? Ja, gehen wir ins Velo über, komm. Also, let's go. Gehen Weg wir ins mit Velo. dem Schmutz. Alter Vier, weg damit. Also. Ab ins Valorant. Ab ins Valorant da, komm. Nein, mir geht's gut, Let's danke, go. Pike, Mann. Freut mich Danke, zu hören. meine. Janik ist auch, hallo Janik, wie geht's dir? Alles gut? Hello Dominik, hello Frenchie, hello Andy. Andy, wie war der erste Tag in der Berufsschule? Das war Simpsons Match, Erste Tag in der yes. Berufsschule. Geil. Simpsons Map. Jetzt Schmidt besser als der Max in Velo. Hey, das könnte wirklich passieren im Fall. Ich schwöre, das könnte wirklich passieren. Du mal abwarten. Bin nicht Also so ich gut hoffe es gewesen, nicht, wo das wäre gespielt habe. peinlich, ja. Aber Ich bin nur Counter-Strike. der Mann hat Spieler. halt einfach keine Skins, oder? Der Mann hat einfach keine Skins, das ist das Problem, oder? Das ist eigentlich ein No-Go. Er spielt ohne Skins. Das ist. Nein, also. Das Crazy. ist, nein. Also ich bin drin. Ja, ich komme. Bei mir ladet es auch gerade. Ja, ich auch. Invitest du mich? Ja. Das kann ich machen. Sehe ich da richtig? Ja, Sehe ich App, ja, Silvan, Alter. So. Also, ich in die Gruppe einladen da, hey, Monsieur. Let's go, gehen wir Super. rein. Wir machen mal das ungewertet, oder? Ja, komm, machen wir Ja, mal geh mal rein. ungewertet, Geh oder? einfach. Einfach rein mit. Chat, habt ihr Sound? Hat er jetzt Sound gehabt, das meine Was haben wir jetzt da? I think. Kein Sound. Es müsste eigentlich über den gleichen Sound gehen, wie es League eigentlich. Legendärer Moment. Silvan, der ist wirklich legendary gewesen. Was machst du auch? Legendary. Aha, so meinst du? Ich schaue nicht so. So krass verfolge ich es nicht, Kiron, muss ich ehrlich sein. Mach du das, Cousin, mach du das. Match Danke dir fürs gefunden. Weise. Magst du Bewerbungsgespräch gehabt? Hoffen wir mal, dass gut. Nein, das kommt sicher gut, ja. Das kommt sicher gut. Bin ich mir sicher. Was spielst du für einen Agent, Schmidti? Hallo, später. Meldet sie sich? Sorry, ich spiele immer den mit dem Aufklärungspfeil. Mit dem Aufklärungspfeil, okay. Weißt du, welcher das ist? Oder also, wie er heisst, weiß ich nicht. Das stimmt, Joel, das stimmt. Es war ein geiles Game gewesen. Match gefunden. Ah, Match gefunden, okay. Bro, Valorant als CS-Spieler ist fatal, ja, wirklich. Kein Sound. Scheinbar an. Okay, ich mache gerade, wenn ich eingeloggt habe. Ja, ich mache gerade Chat, chillet. Hallo. Den Gut. spiele ich. Du spielst den Sova. Du bist ein Sova, Ja. Gigo. Okay. Hier bleibt nichts verborgen. Absolut nichts. Ja, aber kommt drauf an, auf welcher Map. Das ist cool, weil Sunset. mit Sova, dann bringe ich dir einmal ein Souvenir. Sova. Kio ist auch da. Hallo Kio, wie geht's dir? Alles gut, schön, dass du da bist, willkommen. Das ist die Frage, wo ist Valorant? Der Matti spielt, der Matti sage ich, der Sandro spielt Sova und bringt das Sovanier mit, Chat. Jesus Christ. Okay, und was juckt jetzt die anderen das OJFC? Also weißt du was jetzt? Also weißt du, was ich meine? Sie sollen es doch und jetzt? Und jetzt? Was? Also weißt du, was ich meine? So, lass dir doch reden, ist doch scheißegal. Pascal ist hallo Pascal, wie Jetzt geht's haben dir? wir Alles Sound, gut? ja. Schön, dass du da bist, willkommen. Grüezi, Schmitter, was zum Elgato, Geier what's up? was? Wie hast du es, alles gut? So, Steps hören und so Keine muss ich ja Ahnung. nicht. Ich Keine snipe sie eh weg. So, Mit einem mit T1-Ding, Alter, das ist geil. Schmitter, bist du parat? Ja. Bist du ready? Ich bin parat geboren. Die anderen sind erst Level 186 und Gewünscht. 83. Gewünscht. Fotos von ihren Gewünscht für mich. Machen wir Echo. Eco. Ja, ist gut, ich gewinne für dich. Okay. Also, erste Runde kannst du zum Beispiel hast du deine Dingens kaufen zum Beispiel oder halt eine Pistole. Also ich kaufe zum Beispiel meistens die Ghost. Die ist linke Seite, die 1, 2, 3, 4, vierte Waffe, vierte Pistole. Schmitti. Alright, danke schön. Kann ich immer noch kaufen? Krion, Da? der spielt nicht mehr. Ja, ich spiele mit der. Luzern ist auch da. Hallo Luzern im Fall. Janik, alles gut? Sehr gut, danke. Florian. Du, warte mal, wieso sind wir vier Leute auf A? Ich gang B. Fucking Geh hell. B. Ja. Riftbound ist wild, gell, Magobi? Zum Schluss, jetzt kommen jetzt da. Ich bin da der Einzige da und jetzt laufen alle gleichzeitig rein. Okay, nein, never mind. Oh shit. Okay, super. Geil, Max. Jetzt geht um Schmidt Swap ich. zuschauen, da komm. Wie swap ich auf Knife? Mit Mus, also Musroller. Also wie heißt das? Mausroller! Okay, wir kassieren, ladies and gentlemen. Das Swiss Head, danke dir für den Follow, really appreciate it, man. Ja, fix Magobi, ja. Isoliert Sage und tötet die anderen. So. Führer, einmal lange, Brudi. Nein, willst du mehr leben, Annabelle? Nein, sicher nicht. Besser ist es so, wenn ich glaube, hast. Es geht ja genau darum. Ah, mit Ding du nicht swappen. Das interessiert mich eigentlich nicht jetzt so fest im Fall Krion. Enttäuscht, aber du. Er hat das Gefühl, er macht das Richtige und dann ist es halt so, gell? So. Ja, das sollte passen. Ah, von da kann's auch, ha? Oh, Schmitter. Die sind auf Ja. B. Die sind scheinbar auf B. Protecte es mit dem Leben, Schmitti. Sie haben schon planted, what the fuck? Oh Gott. Oh, Bro, wir werden so auseinandergenommen. GG's. Grüni, danke nochmal fürs Team. Merci, Wie merci. lange hebt der Scheiß? Smoke, 7 Sekunden. Okay, das bringt gar nichts. Ich kann die Map halt nicht, gell? Das ist ein bisschen Okay, Bro, okay. Hinter dir, hinter dir, hinter dir. Oh, fucking hell, Alter. Oh mein Gott. Nein, Bro. Kannst einfach 1, 2, 3 drücken, ist ja hure umständlich. Ich kann, weißt, ich kann es auf der seitlichen Maustaste. Ach so, I see, okay. Nutzt das aus. Mein Laptop hat. Nein! Ah. Ja, Bro, was machen wir jetzt? Sprinten. Wir gehen mit einer Phantom rein. Komm, probieren wir es einfach. Ist das schon GG? Könnte schon GG sein, ja. Aber mal schauen. Schaltet ihre Heilerin aus. Ja, das sollte passen. Ich scanne voraus. Wieso geht das da nicht? Das hat ja voll Hinten, hinten, hinten. Ja. Ich will nur mit Snipers spielen. Hallo! Verreck doch, Kopf Daily, hey. Hättest du das schon kassiert? Bro, die pushen so weird, what the fuck? Aber keiner rennt durch die Mitte und kommt dort hinten an. Schwör. Aber da funktioniert scheinbar. Nice. Schmidt, du sprayen? Also machst du so oder machst Ich du? tu nur tappen. Ich tu tappen. Du bist ein Tapper. Oh, dann könntest du wirklich besser sein als ich. Okay, also Bruder, das ist jetzt die letzte Chance im Fall. Ja, also bist das raus. Braucht noch ein bisschen. Ein Gegner übrig. Meine Ult ist bereit. Wo hat er die Ult placed? Wegen Map Knowledge und all das Zeug und Ults kennen und so Shit. Behind you. Hinter dir. Stick das Ding. Kein Problem. Z ist da, Z, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Willkommen. Hast du schön gemacht. Merci, merci, ja, merci, sehr lieb. Danke, Jungs, merci. Ich will auch im Teamchat reden, ich will auch im Teamchat reden. Was muss ich machen? Was Gesundheit, Kollege? Der Schweizerdeutsch, hä? Zu unserem Vorteil. Schau, gell? Schweizerdeutsch. Ich will auch, Max. Schweizerdeutschle. Nein, nicht Welcher Knopf? Schweizerdeutschle. Welcher Knopf? Welcher Knopf? V wahrscheinlich bei dir, Bro. Welcher? Oder Z. V. Entweder Hallo? Ah, das ist der Knopf, sorry, ich spiele das erste Mal, wisst ihr da, Entschuldigung. Bro, Ich kann auch wieder etwas sagen. Hey, Sali zusammen, Jungs, wie geht's dir um Schweiz, hä? Und das kommt dorthin. Und das Ist nicht so gut gelaufen für Deutschland. Ja, nicht so gut gelaufen. Ja. Heilerinnen getötet. Haha, du warst schon nicht mehr durch. Arsch. Mann, fick dein Knie geklaut, Alter, wenn haben sich geklaut? Bereit. Fucking Wut, ey. Laut. Du magst Ingame stummen, nein? Doch, weil dann hören sie mich nicht doppelt, weißt du? Let's go, Team, ihr seid die Besten, let's go. Ja, das ist aber brauchen wir, ja. Hey, hey, na hör mal oder so, hä? Beenden wir das hier. Sind wir in dem Fall auch von der Schweiz? Kein Kommentar. Hä? Also das. Deutsch! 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 Deutsch. Deutschland sogar. Ich kann nicht mehr, Mann. Jetzt weiss ich zu viel gelächter. Schlag sie zurück. Ich schlag dich ins Gesicht. Hierhin. Sagt Nina. Fuck. Das ist ein guter Platz. Käfig ausgelöst. Spike in A. Gib mir Tipps für Berufsschulstart am Montag. Nein, nicht kommt so viel Operator Tipps, das schaffst du Schmitty schon, Bruder. 360! Schmidi 360. Got no kills, Bro, let's go. Zum Glück bin ich der Deutsche. Hey, was ist das? Likes ist alle auf Likes. Gar nicht, danke dir für zwei. Velo-Karriere. Velos Kommt gibt's einfach. gekauft? Ja, nein, er hat noch keine gekauft. Ich habe noch nicht dazu gebracht. Verpiss dich! Schau, ich mach So dir meine Peak-Angles. Such deine Das kommt hierhin. Ich höre Steps da. Schmidt, die kommen zu uns. Ja, dann schau, dass sie nicht um die Ecke können kommen. Du, hallo, hebst du bitte Zeit, bitte? Schätze, das, was du dort hebst, ist Viertli. Schön, Schmidt. Jetzt ist Schluss mit lustig. Käfig ausgelöst. Schön, Schmidt. Spike in B. Schmidt ist der wahre Goat, Ladies and Gentlemen. Nein, Schmitter! Fuck, Mann, Alter. Quickscopes, Bro! Das hure COD. Schmitter! Double Kill, habt ihr das gesehen? Und No Scope. Ah nein, den einen habe ich gar nicht gehabt. Hä? Gerade nochmal einen Operator kaufen. Ich spiele immer nur Sniper in so Hat Games. Velo überhaupt Recoil? Ja. Also, willst, warte mal, ich kann dir zeigen, schau. Also, warte, wir können mal da stehen. Let's go, Team. Es Let's ist go. auch, es ist so wie Zeig mir die, Sydney. Es ist wie so Sydney. Freilich. Ist das seine Uhr gewesen? Von wem? Von wem? Sind nicht alle? Hey! Red mal Schweizerdeutsch! Nein! Nein! Ich kann das nicht. Ich kann das nicht, bitte Hilfe! Ich bin voll mit Schoki. Nein, Bro. Ich bin voll mit Schoki. Hallo. Es geht nicht so, oder? Ich bin voll mit Schoki. Nein. Mal schauen, mal schauen. Schmidti! Oh, verdammt! Los, viel! Jeden Tag, Schusi, jeden Tag. Oh, Schmitter, Nochmal. warte, jetzt müssen wir am Schmitter zuschauen. Los! Ah. Links. Nein, ist Winter! Wo ist die Reaktionszeit? Dann macht er das mal, macht er das. Oh mein Gott! Jesus Maria, schau dir den Spray an von ihr. Das nennt man Kontrolle im Spray-Chat. Jetzt musst du schauen. Spike platziert. Nein, also nein. Also. Crazy. Vier, Nice try, 500. team. Maybe next time. Let's go. Same. Spray and Pray. Oh, Scheiße. Hey, wenigstens haben wir feine Schoki, okay? Nicht so wie ihr Deutsche. Ihr habt absolut grusige Schoki, okay? Ah, ich muss etwas kaufen. Wie kaufe ich? Wie dropp ich? Kinderschokolade bescheuert. Was willst du jetzt, Schmitter? Ferrero. Hey, Ich hab hey, mich hey, angefragt was zum für Kaufen. Guerrero, okay? Aber ist dann abgehauen. Ferrero Beste. Lindt-Schoki, okay? Schoki. Hey, hey, Lindt-Schoki ist es, gell? Schätzli. Ja. Und das kommt dorthin. Schmitter, sie kommen wieder da. Bist du parat? Ja. Da kann man unten durchsneaken. Scheiße, hab ich nicht bedacht. Ich habe einen markiert, Schmitter. Stolperdraht zerstört. Da kommen zwei, vorsichtig. Käfig ausgelöst. Und von hinten kommt auch noch mal einer. Achtung, Schmitter. Käfig ausgelöst. Das ist okay, der sieht mich nicht. Schmitter, bist du parat? Oh Gott. Reyna getötet. Kommt noch einer, kommt noch einer. Ja, das hörst du doch, oder? Hallo! Warte, ich mach meine Ja, Ult. ich hab gerade um den Ecke. Warte, jetzt siehst du, wo sie sind. Hast du gesehen? Ich hab das Problem, glaub. Nein, Schmitter! Nein, Schmitter! Schmitter! Bro, ich wollte mit Q, ich hab noch überlegt, ob ich mit Kusel etwas mache, aber dann irgendwie gefunden, das ist gleich nicht so gescheit. Ja, was willst du? Hä? Was willst du? Was willst du? Komm, sag doch! Was willst du? Ja, ich habe einen Vandal. Der will einen Vandal-Skin. Nein, der hat doch keinen Vandal-Skin. Nimm meinen. Komm, Chef, komm. Jetzt habe ich kein Geld mehr für mich. Ja, nimm den Skin unter dir. Komm. Jetzt hat er ihn. Ja, okay, jetzt nimm den. Ja. Ja, Nein, sehr gut. Schmitter! Frag an, warte, warte. Oh, scheiße. Ah, ja, gut, okay. Wieso will der einen Skin unbedingt? Bro, das ist so Dingens. Mia ist da. Wieso haben die einen Skin, die Deutschen? Die sind doch nicht so reich. Nicht so richtig. Und das Richtig. Reich! Reich! Rich. Rich, yes. Stolperdraht zerstört. Schmitter, die sind wieder dort! Kill sie! Ja, ich habe einen gekillt. Da ist der andere, da ist der andere! Sehr schön. Der ist tot, Sau. Frank ist Solo Frank. Das ist Österreich. Nein, die sind Deutsch, haben sie gesagt. Hinter uns, hinter uns. Deutsch, ja, ich komme. Schmidt, den machst du, komm. Gib ihm deine One-Taps, zeig ihm. Der ist low. Käfig ausgelöst. Oh mein Meter! fucking Gott, Alter. Ich kann sogar peekt, aber nein, ich kann nicht, der hat mich peekt, Alter. Wiedersehen. Nice round, Team. Let's Bro, go. da haben wir aber noch Ja. ein bisschen, bis Ranked etwas wird. Mit dem Schmitter, ja. Das, ja. Diese Dorf. Spatzer an. Elgato. Was ein Fiebertraum. Kauf einen Account, Max. Nein. Kauf einen Account. Das ist das tiefste Scheiße. Ja. Der Santi ist auch alles Santi. Ah, das ist ein guter Platz. Da ist niemand, da ist niemand. Oh, einer ist Mitte. Irgendein verrückter Hurengoff. Schluss mit lustig. Jetzt ist nämlich Schluss mit Ist das lustig. straight meine? Weil das seine Ult ist, Bro. Du kannst jetzt einfach schiessen durch alle Wände durch, Bro. Ah ja, das ist meine Ult, okay, check. Du kannst durch jede Wand schiessen, Brudi. Ja, ich weiß ja, aber ich sehe ja niemand. Du musst auch niemanden sehen, Bro. Du musst nur wissen, wo sie sind. Ja, ich weiß, ja, sie sind bei A, aber ich schieße nicht random. Ich muss Du musst sicher musst random. Du musst einfach rausfinden, wo sie. Also einfach bitte nicht auf mich, du kannst mich killen. Gott, die sind da hinten. Nichts gegen dich. Hey! Kopf, Deli Sicher. Letzter Bro, bist du blöd? Dort hinten. Zünd deine Ult! Zünd deine Ult! Der steht dort hinten hinter dieser Box. Schmitti, nein! Schmitti! Nein, Schmitti, nein! Nein, nein, Schmitti, nein! Renn, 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 Bro! Die Bombe explodiert! Renn, Bro, renn! Nein, Bombe, renn! Nein, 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 nein! Bro, ich kann mich nicht konzentrieren, wenn du mich anschreist, Alter. Ich kann einfach alles wollen machen, aber. Nein. So, Bührer hat mich gefreut, hä? Schön, gell? So. Kann mir das jemand kaufen? Zed, danke dir fürs Ziel jetzt für den Max Klaus und für Ich mach Eco, Alter. Was? Hast du kein Geld? Ich warte noch, ich kann keinen Wendel holen, ich komme nächste Runde. Ja, frag an, frag an. Du kannst anfragen, gang auf die Wendel und drück Rechtsklick. Perfekt, schau, ich kann dir kaufen. King. High IQ Gameplay vom Sandro. Hey, Alter, lass mich Fabi doch ein Gaming, ganz bisschen, gut. Alter. Chillt mal mit den Ults und so, das ist hure abgefuckt. Bro nennt sich Check ich doch Schmitty nicht. Plays, kann aber nicht gamen. Oh mein Gott, Alter. Käfig ausgelöst. Schmitty, die sind durchgelaufen, Hilfe! Schau jetzt, Schmitty, schau jetzt, Schmitty, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Schau jetzt, schau jetzt. Fick dich jetzt, schau. Ja, ich sehe es, ja. Das Crosshair vielleicht noch ein bisschen tiefer an den Boden zielen. Ja, okay, ich komm jetzt zum Pass, ja. Letzter lebender Verbündeter. Bro, aber wieso killt er mich direkt? Ich kann doch auch. Weil er dir einen Headshot gegeben hat, Bro. Headshot ist One-Shot mit der Wendel. Ja, Bullshit. Kannst du mir einen Gefallen machen? Was? Bitte aim nicht, wenn du schiessest. Gar nicht? Nein, bitte mach das nicht. Oh nein. Bitte mach das nicht. Herzlich, ich bin Gold, ich bin Gold. Einfacher Gold. Renn! Bombe! Renn! Überlebe ich doch hier. Überlebe ich doch hier. Ey, blöd. Ey, wieder weiter da. Überlebe ich doch hier! Letzte Runde Überlebe ich doch hier, oder? Scheiße, noch Ich normal. meine, ich habe gerne so einen Schrotflintenpimmel. Was? Was? Ja, wo mit Schrotflinte rumlaufen und alle abfuckt. Überlebe ich doch hier. Schmitter the Toe Tapper. Schmitti the So. Toe Tapper. Los geht's. Das ist unranked. Das Ich ist ulte die da weg, die kommen da wieder. Also gut. Er spielt eben das erste Mal Velosigkeit. Okay, Bro, ich glaube, da ist keine. Oh doch, das sind welche, Schmitti! Vorsicht! Die kommen! Schmitter, die kommen! Oh Gott. Schmitter? Ja, hebst ich bin noch das da, Alter. Du siehst mich doch. Nein, der Pfeil bringt dort hinten nichts. Gott. Ach. CSGO ist viel geiler, Alter. Ich komme da hart nicht klar auf die Abilities, die die Leute alle noch haben. Letzter lebender Verbündeter. Ah, Scheiße. Ihr werdet Ja, ist mir schon bewusst, dass es keine Schrotflinte war. Ich sage ja. Was ist das, Sim? Wechsel. So, Seitenwechsel. Schmitter, wir sind am Verlieren, das ist gerade nicht, okay? Das wird nicht toleriert. Okay, we change. Bei den Aber ich ML Gamers, verstehe okay? Ja, das könnte passen. Na, da kannst du drüber gumpen, scheiße. Hau das Zeug, Schmitter, komm, lass noch ein bisschen Wut raus, komm. Alter, 20 Sekunden, hure lang. Zack, zack, zack. Chat, sehen ihr meine Skills? 3-10 stehe ich. Aber ist nicht so schlimm. 3-10. Ist nicht so schlimm, hallo. Nein, ist gut, ist gut. Für das erste Game 3 Kills, Bro, ist stabil, ich sag ehrlich. Nein, ist wirklich gut. Ich bin stolz auf dich, okay? Sandro, du machst Motivationsvideo, du musst besser wissen, okay? Motivier dich Bist du selber. das nicht? Oh mein Gott, was frisst alles? Los, Phil! Druck, Hör auf, Querig! Kopf, druck irgendetwas, du kannst das wegmachen! Schmitter! Aha, hab nicht gewusst. Hab nicht gewusst! Hey, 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 Jan, hä? Langsam, gell? Solange keiner das Crash-Out hat, ist gut. Alter, die Strafe mit. Furinox ist da, Furinox, Elias ist da, Elias, alle miteinander. Schmitter, beim Zurücklaufen Was? rückt mir Fürschi. Nein, ich bin Achtung! Ja, aber niemand kommt! Wir müssen doch Fucking rotate, wenn die nicht alles blocken, Alter! Oder ein Rotate antäuschen! Ich mache nachher ein individuelles Training, Chat, für den Schmitter, keine Sorge. Nein, ich brauche kein Training. Ich brauche einfach noch zwei Games, nachher bin ich drin. Okay. Zwei Games drin, Chat. So, Reyna zielt auch irgendwie auf Füße. Ein Gegner übrig. Aber sie macht's gut, sie zielt, sie hat einen Fuß. Oh, nein. Left, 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 left. Gott, vertelle sich, der entschärft euch die Bombe! Oh nein. Schön, Chat. Easy. Nein, das ist nicht Chat, das ist Sage, Entschuldigung. Ja. Sag ihm, er soll seinen Monitor mal Ist doch einschalten. kein Ich Problem, sehe du das, komm mal. Royal, Alter. Das Geflame gegenüber dem Sandro. Wer flamet mich, Alter? Wer flamet das Schmidt? Wieso habe ich das Spike wieder? Okay. Du bist, Bro, du bist der Sova, okay? Du bist unser Aufdecker. Bro, dein Job ist uns sagen, wo sie sind, okay? Du bist der Hacker mit Wallhacks. Ja, ich sehe ja, wenn ich sie wallhacke, wo sie sind. Die Treppe. Zu Recht, aber das ist- Los geht's mit dir. Ich will 5 Kills haben, okay, von dir. Deck uns auf, zeig, wo sie sind. Gegner bei B gesichtet. Die ist aufdeckt, die ist aufdeckt, die ist aufdeckt. Kommt noch einer. Wer schaut hinter uns? Und das kommt Weiss nicht, kannst du blenden? Ja, ich komme. Wo ist da ein geiler Planspot am Deck, oder wie? Wie plant ich? Wie plant ich? E gedrückt halten. kurz warten. E? 4, 4, 4, 4, 4, 4. Ah, 4, 4, 4, ja, danke. Ja. Hey, oh, Lucio, wie geht's dir? Alles gut? Hat sie Stolperdraht zerstört. Ein Gegner übrig. Bruh. Der kommt safe hinter uns. Wie viele Kills haben wir vom Max, Chat? Oh nein. Nice. Wunderschön. Easy Ja, Game. ich glaube, er kennst es, oder? Dass es nicht das ist, oder? Sehe ich es. Hallo, Es Max kommt, Chat. Spencer. Jetzt, schau, jetzt müssen wir da noch ein bisschen, jetzt holen wir noch eine schwere Panzerung da. Ich nehme den Spike wieder, jetzt machen wir einfach noch mal das Gleiche. Das war super gewesen, machen wir gerade nochmal, let's go. Ja, mach das, mach das, mach das. Next, next, next. Das kommt hier. Ich höre dich um, Alter. Mehr als er. Ja, mehr als der Schmidt, ja, müssen wir schon haben, das stimmt. So, Der Schmidt, Chat du bist bereit. wegflamed, das ist insane. Jetzt wird's neblig. Kann ich nicht, Sim, tut mir sehr leid. Der ist sicher wieder dort hinten links. Nicht, hä? Hinter dieser Box versteckt. Oh, da sind ein paar Leute vor. Oh nein. Wir müssen da kurz etwas abknallen da, sonst kommen wir nicht durch. Na gut. Ja, es gibt es Valorant. Nice, sehr schön. Oh, verdammt! Sali Max, hallo Leon, wie geht's dir? Alles gut? Wo ist der Schmitter? Wo ist der, da ist der Schmitter? Schau dir an, schau dir an. Bro, ich schau, dass niemand von hinten kommt, aber ich hab gedacht, wir pushen den oder Ja, eigentlich müsste ich Reyna pushen, aber der hat irgendwie nicht so Lust drauf zum Pushen. Also ich habe zwei gekillt auf dem Weg, respektive einen. Sehr kleine, mach einen Pfeil dort hinten, mach einen Pfeil dort hinten, deine Kuh. Oh shit, oh, lauf, oh Gott. Oh, kill ihn, Schmitter! so. Nein, nein, abwart, abwart, abwart. Ich weiß nicht, dass ich da bin. Ja. Noch ein bisschen höher, noch ein bisschen höher. Jetzt kannst du blenden, jetzt hat sie die Dings. Oh mein Gott. Ich habe sie kurz gesehen. Decke Gebiet auf. Ein Gegner übrig. Team. Ah ja gut, Schmitter, ich soll dir sagen, du mit der Bombe musst sowieso nicht schauen, dass jemand von hinten kommt. Weil du musst go planten. Ja, voll. Yes. Lieni ist Aber wir sind da keine Pros, wir machen Ja, da das einfach ein stimmt. bisschen Faxen. Ich nehme sie nochmal, ich nehme sie nochmal. Nimmst sie nochmal? Ja, natürlich. Also. Gibt es ein Spray-Pattern in Velo? Ich glaube ja. Also es müsste eigentlich. Ich habe den gerade vorher weggesprayt mit Lack. Ja, es ist wie so ein bisschen 7. Also es geht zuerst einfach rauf und dann so 7. Jetzt wird's neblig. Aber es ist, also auf Distanz ist halt ganz schlimm. Lade nach. Lade nach. Achtung. Ah, er ist dort hinter der Box. Ist random? Ah, ist random. Okay. Hey Anthony, wie geht's dir, Bro? Ist alles gut? Dann gehen wir das mal abchecken schon, ob es stimmt oder nicht. Oh, Scheiße. Wo ist der Schmitter? Wir müssen den Schmitter suchen. Da. Ich glaube, ich würde lieber rotaten. Ja, Crosshair bitte. Ja, sehr schön. Dann mach das, John Parkner, mach das. Lass mich wissen, ob es stimmt oder nicht. Wo will er durch, der Bruder? Du könntest ja dort links durch oder auf B wieder, aber du kannst auch rechts und auf A, du kannst auch da vorne gerade auslaufen. Wärst halt dann bei ihnen in der Nähe vom Spawn. Noch 30 Sekunden. Okay. Wo ist es wieder? Sage hat einen gekillt, sehr gut. Du kannst laufen, Bro, du kannst laufen. Ja, ich hätte die müssen Oh, okay. Scheiße. Nimm's Messer in die Hand. Nein, ist okay. Lange, oder? Ja, jetzt musst du einfach planten. 4 Sekunden hast du zum Planten. Letzter lebender Ah, scheiße. Bro, der hockt on-site. In A. Ja. Das kann gut sein, Marvin. Ich weiß halt nicht leider, wie es heisst, aber das kann gut sein, ja. Ich Icarus ist da, Icarus, wie geht's dir? Alles gut, schön, dass du da bist, bis ab. Mir doch was. Aber ehrlich, nicht schlecht für sein erstes Game. Nein, er spielt schon gut. Ja. Und ich glaube, er nimmt Alle auch lassen sehr das viel- Spike liegen. Er nimmt auch sehr viel Erfahrung für Shooter mit, ja. Oder vor Shooter halt in dem Ja, ich Sinne versuche mit, oder? CS-Erfahrung ein bisschen zu bringen. Ja. Ja, das muss ich auch noch lernen. Einfach schauen, dass Crosshair oben behaltest und einfach, ja, du machst das eigentlich schon One-Tap in den meisten Fällen. Das mache ich halt nicht. Und Chat ist hässlich auf mich, wenn ich das nicht mache. Aber verstehe ich. Fette One-Tap kassiert. Mein Revier, meine Regeln. Netter Versuch. Ich hab sie jetzt. Dunkelheit. Zwei sind in der Mitte. Jetzt kannst du rein im Fall. Look, Drainer ist rein. Jetzt musst du rein. Du musst rein und da ist die Bombe wieder. Rein, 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 rein. Ja. Sehr gut. Jetzt hat sie dort eine Wall gemacht. Hast du gesehen? Jetzt kann sie Ja, dort hab ich wieder blockieren. Letzter lebender Oh, Scheiße. Ja. Das machst du. Links. Links zuerst. Links, links. Nein, rechts ist gerade einer, hat da gerade einen da gekillt. Ja, aber links zuerst. Du hörst, weißt du, anhand von den Steps hast du gehört, dass er runterkommt. Ja, aber ich und habe kein dann Surround Sound Headset. Nein, ich habe ganz ein billiges, einfach so ganz ein Drei, ja. günstiges, das ich einmal für Ding gebraucht habe. Für, Das sind jetzt 3 A. Danke sehr. Drohne nicht vergessen. Ah, du hast noch eine Drohne, Brudi, stimmt. Du hast eine Drohne, die du kannst nutzen Ja. Für uns. Probier die Ja, mal aber zu wenn ich nutzen. der Drohnennutzung bin, dann ist voll verschissen, da kann ich sonst nichts machen. Ja, bleib da, genau, aber du kannst uns ja Infos geben. Nice, Sandwich hat er kassiert. Ja, jetzt kannst du da mal vorfliegen, genau, und kannst uns halt sagen, hey, schau mal da. Du hast auch einen Schuss, den du kannst abgeben mit der. Ja, sehe ich. Oh, hab hinter schon dir, so hinter dir, hinter dir, hinter dir. Alter, what? Ja, guys, someone help, hä? Help, oder so, gell? Oh, hallo, Baun. Ich habe den Spike aufgenommen. Oh, Scheiße. Oh, shit. Jetzt ist Schluss mit lustig. Letzter lebender Verbündeter. Na, sau gut. Das erinnert mich an dieses eine Mal, als ich, Also eigentlich deine Aufgabe, Schmidti, ist eigentlich einfach nur uns sagen, wo die Gegner sind. Mit dem Ja, Moment. I'm trying. Oder? Go, Schmidti, go! Wer muss etwas gekauft haben? So. Ah, kaufst du Rüstung, by the way? Du kaufst immer Rüstung, Ja, oder? immer, ah, sehr immer. gut, sehr gut, sehr gut. Ich wollte sagen, Jesus Christ. Genau. Flüge ein bisschen höher, genau. Oh, Scheiße. Weg, Schmidti, weg! Wie weg? Ich bin in der Drohne, Alter. Drohne fallen lassen, weg. Ja, ich hab doch nicht gewusst, was bereit fürs Hellfeuer ist. Keine Ahnung. Bereit fürs Höllen. Oh nein. Bereit fürs Nein, hinter dir. Sage, behind you. Was ist Flash? Lebender Verbündeter. Ein Gegner übrig. Spike in B. Na, wo verstecken sich denn alle? Das ist ja maximal der Hack. Ja. Wieso? Ich habe den Spike aufgenommen. Nein, da gewusst, dass ich nicht schade. Ah shit, das hätte ich besser sollen spielen. KW ist hallo KW, hallo miteinander. Schön, dass Oh ihr mein da Gott, sind. ich liebe Kann man den nichts Skin. machen, die Alte hat an, unlucky. Valorant. Wir sind Ja, leider noch nicht, Herr Schuh, leider noch nicht. Jetzt geht's zur Marshall-Runde, Chat. Das ist kein Geld, das ist keine Kölle. Nein, Keine Marshall Rolle. jetzt. Marshall in. Nein, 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 nein. Immer swingen, Bro, ja, I know, fuck. Ah, scheiße, ja, das müsste ich wirklich machen. Wie viele Punkte geht das? 13, 12? Der, der was? zuerst 13 Runden hat, ja. 13. Ja, sicher, Porinox, ja sicher, was hast du gespielt? Sicher. Jeden Tag eins. Sind Velo-Server wieder on? Yes. Hoch mit dir. Oh, willst du dort rüber? Willst du da rein? Weil du hast nur einen Marshall in Hinter uns, hinter uns. Oh mein Gott. Eliminiert. Schau du dort, ich schau da. Ja. Ich kann eben da, weißt du, so Traps machen, weißt du, damit ich weiß, ob sie kommen oder nicht, weißt du. Ah, das ist ein guter Platz. Das sollte passen. Wir können gehen, Bro, wir können gehen. Also sie wartet wahrscheinlich auf uns, aber... Vorsichtig. Hinter uns, hinter uns, hinter uns. Ja, ich habe Traps dort. Alles gut, ich habe Traps. Die Ja, kommen hinter uns, einer Alter. kommt. Ich weiß. Weißt du, ich laufe dort in die Traps rein. Hab ich dich. Ich habe Falltüren, weißt du. Vorsichtig. Letzter lebender Oh. Verbündeter. Ja gut, scheiße. Es heisst immer noch Valorant, Janik. Immer noch. Bro. Schön, Schmidti. Lies deine Waffe auf. Lies deine Oder meine. Noch 30 Sekunden. Schön! Schön! Du, nimm dein Messer für den. Nein, bitte! Warte. Nimm meine Waffe auf, nimm meine Waffe auf. Hinter dir, hinter dir. Nein, Marshall it is. Nein, nein! Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Bro, Fake Plant sogar. Ja, muss planten, muss planten. Platziert. Ich finde die normalen die besten. Nein! Nein, Schmidti! Nein! Genau da, wo ich den Pfeil abschiesse, Alter! Schmidt, deswegen nimmst du Valorant. Nein, ich hab den Pfeil, es wäre gegangen. Ich hätte ihm den Nein! gedruckt. Nein, hättest du Mal. nicht. Nein, Let me cook. Schmidt. Du hättest den so verkackt, den Schuss. Let me cook. Gib sie doch einfach mir. Jetzt gehen wir an. Ja, wir gehen da. Bist du bereit für deine Drohne, okay? Ich baue dir sogar etwas auf, um zu wissen, ob sie von hinten kommen. Ist gut. Die Drohne ist der grösste Verrat von Leben. Nein, ist nicht. Nein. Nein. I can't buy you, I can't buy me shield, sorry. Jesse ist da. Sephira ist auch noch Sephira. Hallo zusammen. Schön, dass ihr da seid. Willkommen. Mir geht's super. Ich hoffe selber auch. Weil es erst seit kurzem so ist, weißt du, sehr wahrscheinlich. Scheiße, ich kann dir nicht sagen, ob sie von hinten kommen. Ah, das ist ein guter Platz. Hast du jemanden gesehen? Nein. Gebiet auf. Okay. Ah, Sephira. Sephira, dem Fall so rum. Stolperdraht zerstört. Autsch. Ein Gegner übrig. Bist du bereit? Das ist unsere Bombe. Hast du den da hinten gehabt? Nein. Nein, nein, nein. Der lebt noch. Probier's. Komm, ich schmeiß dir etwas an. Komm. Lauf. Käfig ausgelöst. Du plantest sonst. Probier's, genau. Platziert. Ich schau links, schau du rechts. Ich kann beides schauen. Ich kann beides schauen, Bro. Weißt, ich habe eine Kamera. Okay, links ist nicht, weil dort haben wir die Sage. Also er, okay, er ist... Ja, okay, nice. Corner sind wir 90 Grad, Dingsland. So geil am Schmidt zu schauen. Das waste ist. Ich wollte schiessen, ich weiß nicht, warum er nicht geschossen hat. Ich habe nicht Waffe gewechselt, ich kann noch mal laden zum Schiessen. Ich bin selber ausgerastet. Was waste ist der letzte Ultschuss, Mann. Wie sehe ich aus? Chat, ich glaube, das müssen wir nochmal wiederholen. Hä? Ich glaube, der Chat hat auch Spaß. Zipfeli Suger ist alle Zipfeli Suger. Wie geht's dir? Müssen wir Ja, wiederholen fix. eigentlich. Ich trainiere jetzt nur noch Velo. Jetzt wird's neblig. Decke Gebiet auf. Schicke Drohne los. Ist eine Taktik, die ich noch nie gesehen habe im Chat, der viel, aber Ja, einer ist on-site auf der Boxen. Für dich. Meine Kamera. Vorne ist einer, ja. Okay, genau so. Alter, Rot. von der sieht man ja nur den Kopf. Wie treffe ich den Oberkörper? Teammate! Teammate, hey Baby, du willst mir helfen oder so? Heiland, Sachen holen! Oh. Oh, GGs. Gott vertell hey. Ja, GGs, du, gell? GGs. Ja. Ich seh's wie geiles hier. Oh, crazy, ja. GGs, GGs. GGs, GGs. Ja, du hast gut gespielt, Sandro, muss ich sagen. Nein, aber nächste Runde wird dann besser. Okay, aber dann machen wir das dem von morgen. Bist du morgen wieder da? Weil es Ja, ist schon ja, Viertel bin vor wieder- 12. Ah, morgen bin ich nicht rum. Nein, jetzt bist du. Morgen habe ich, Ja, was morgen ist habe ich morgen? Switzerland Livestream, Pre-Stream. Ah, ja, okay. Ja, in dem Fall, ja. In dem Fall, ja. Ausser Aber spät am Abend 10 Uhr vielleicht. Hm, Ja, um 10 Uhr kannst du doch vorbei. Vielleicht bin das ich ist doch dann. Müssen wir schauen. Müssen wir schauen. Ja, dann würde ich sagen, hört man sich in dem Fall nachher noch, Herr Schmitter, oder? Ja, ich glaube, wir hören uns. Also, super, in dem Fall. Hä? Also, I wish you, Mach's hä? gut, gell? Ja, Schlafen Sie gut, bis ja, dann, hä? ja, Tschüss, kommt ciao, gleich, ja, kommt tschüss, sie, ja, tschüss. kommt. Ladies and Gentlemen, Gentlemen und Ladies, ey, grosses Dankeschön für einen fucking bös lustigen Stream wieder mal mit euch. Danke vielmals, sau lieb, merci, merci, merci. Ihr seid der Hammer, danke, danke, danke. Gute Nacht euch allen, passt auf euch auf, stay safe, Chat. Und ja, man hört sich, Chat.